63, 7 küsst die Händ, des werd heit mit Musik verwendt. Mir spülen für eich die 16er Bund. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit, manche Odern san scho von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Bankli spülen mir noch den Wiener Schank. Die Quetschn klingt heit super fein, die Kontra bumbert hintendrein. Un s Gsangl klingt jetzt aa scho recht human. Drum, Leideln, grüß eich, servus, küsst die Händ, es werd heit mit Musik verwendt. Mir spülen für eich die 16er Bund. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit un manche Odern san scho von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Jawohl, grüß eich Gott, wieder einmal Pawlatschenzeit ist, Prime Time, Prime Time, 20:15 Uhr. Heute wieder mal aus der Klause Klaus im wunderschönen Bad Schönau. So schaut's aus. Ich bin wieder zu Gast und ich freue mich sehr. Danke dir. Ich freu mich auch. Ganz großartig, extra gemacht heute für dich. Ihr habt eh nichts davon. Nur wegen mir, aber das seht ihr jetzt nicht, ne? Was denn? Was denn? Ja, ich freu mich, die 270. Pawlatsch ist es. 270. Ja, Wahnsinn. Die 270. Mörderisch leiwand. Ich würd sagen, mir tun gar nicht viel herumtun. Patrick, ab zum Weinkühlschrank. Ich begebe mich zum Kühlschrank. Jawohl, ja. Bin gleich wieder da. Ja, also zum Kühlschrank, ja, ich hab ja da keinen Weinkühlschrank. Bin ja da nicht, ja, Ofen zu machen, sehr gut. Patrick ist gebrieft. Ja, gebrieft. Wir sind heute schon gesessen auf der Terrasse da, haben ins Land reingeschaut. Wurden von der Sonne bestrahlt. Herrlich war das, gell? Haben wir Wurst. Ein Traum war das heute schon. Eine Wurst haben wir reingefressen. An Käs und ein bissel Brot, ein bissel dazu. Herrlich. Alles, alles. Und jetzt haben wir was? Franz Anton Mayer, Gelber Muskateller. Ja. Kenn ich noch nicht, keine Ahnung. Eine Weinspende. Von mir. Vom Klaus heute einmal. Ausnahmsweise. Eine Premiere fast sozusagen. Ja. Ausnahmsweise heute einmal. Einen selber bezahlten Wein. Na, dass es das gibt in der Pawlatschn. Eigentlich, es ist nicht so, dass wir sonst keinen, also, aber ich hab da jetzt wirklich keinen. Mitterstockstall aus Kirchberg am Wagram. Ja. Ich bin sehr gespannt. Machen wir auf. Gelber Muskateller. Ich glaube, der ist gut. Ich glaube, der ist gut. Schauen wir rein. Den hab ich noch erworben für, wie man meinen 50er da gefeiert hat, dass wir ja nicht zu wenig Wein haben. Nicht? Aber es soll schon auch dem einen oder anderen ein bisschen zu denken geben, dass die 16er Buam da jetzt nach 270 Sendungen einen selber bezahlten Wein trinken müssen. Das ist ein Wahnsinn. Ich will's nur gesagt haben. Ich will's nur gesagt haben. Es ist nur eine Meldung, eine kleine. Das ein bisschen verstecken, das passt. Das auf? Na, sehr zum Wohle. Sehr zum Wohle, Klaus. Auf alle, auf dich, zum Wohl. Prost. Auf euch alle. Hoffentlich sind alle gesund, alle fit. Ui. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, ich mein, trocken ausgebaut. Gut. Ich mein, wenn ich einen Wein kauf, noch einmal der Hinweis, wenn ich einen Wein selber kauf, wir haben's schon gehört jetzt, dann kann er was. Hm? Oh, da haben wir noch ein Flascherl, gell? Nein, ich hab sechs Kisten gehabt. Na ja, eh, na, dann, ich würd sagen, wir schauen in den Chat rein. Der rinnt, der rinnt heute. Der Markus R. ist da, grüß dich Gott. Rudi Korbes ist am Start, Alexander Hauser, grüß dich. Susanne Moser, Matthias Mariacher, Peter Brachtl, Werner Wichtig, Landtagstromer Markus, beste Grüße nach Mittelhessen. Natürlich Maber ebenfalls mit dabei. Der Raffi aus der Steiermark, Chantal Schwarzbauer, guten Abend aus der Berufsschule. Was jetzt? Jetzt sitzt in der Berufsschule? Na, bravo. Und du machst nichts anderes wie Pawlatschen schauen in der Berufsschule. Was denn das für Zustände sind denn das? Na, vielleicht schauen ein paar andere auch mit noch, nicht? Was wäre ja möglich, nicht? Während der Schulzeit? Da ist grad Pause, nicht? Nix Pause. Bravo, schön, dass du da bist. Der Wolfgang ist da. Heute in der Klause, ja, heute in der Klause. Gary 1.0, grüß dich Gott, servus. Thomas Mayer ist da, schönen Abend aus Kaisermühlen. Grüß dich, Tom. Was hammer da? Die Hette aus der Schwitz is ebenfalls mit dabei. Der Franz M. haut schon eine die Spritzerglasl. Guten Abend, die Runde, frisch gestärkt nach einem Wochenende in Podersdorf freuen wir uns auf die Pawlatschen. Jawohl. Sehr schön. Das Wochenende war ja traumhaft schön auch, nicht? Also ja. Definitiv. Definitiv. Hannes Spießlehner is da, grüß di Gott. Was? Ach so, der Alexander Hauser meint, hey, ist der Wein schon ausgetrunken? Nein, aber der liegt in Wien. Der liegt in Wien. Da hast du schon recht. Das ist natürlich, ich hätt an mitnehmen können, aber ich hab mir gedacht, nachdem er eben. Es wäre auch sogar noch einer vom Graf, hab ich gesehen, ist noch was da und so. Aber mir hat der eigentlich sehr interessiert heute, nicht, muss ich sagen. Ja, eben. Ich gewusst hab, ja. Na, es ist halt so, ich hab mir gedacht, ich nemm da jetzt keinen Pawlatschenwein mit, also wie ich halt das Fässl gehabt hab, weil eh beschränkt in den Kühlmöglichkeiten, dann zum Schluss greift irgendein in seiner unvorsichtigen Haltung aufs falsche Flascherl. Unsere gut gehüteten Flascherln für die Pawlatschen greift das wer an, macht's auf, nicht? Und dann stehen wir wirklich da, nicht? Ja, nein, nein, das geht nicht. Also es ist noch, Alexander Hauser, es ist noch was da von deinem Wein, wenn auch jetzt nicht, sagen wir mal, in Maßen. Das nicht, aber Fritzl Stadtgas ist da, unser Grand Seigneur. Ja, servus, Fritzl, grüß dich. Anstehender Professor, natürlich. HC. Ein bissel haben wir noch Zeit. Honoris causa heißt das, nicht Strache, gell? Ich wollt's nur gesagt haben. Humoris causa, hab ich geglaubt. Also, ja, Humoris causa ist auch gut, ja. Doktor, der Professor Doktor Humoris causa. Schau, die Chantal schreibt schon, na, nicht in der Schule, aber derzeit ist Phase, also Pause, sitze im Hotelbett ganz entspannt. Na gut. Na gut, das ist natürlich was anderes. Wahnsinn. Es sitzt entspannt im Hotelbettel, gemütlich, und statt dass sie sich mit dem Lehrstoff beschäftigt, schaut sie uns zu. Genau. Na, das gefällt mir. Und lernt was Gescheites dadurch. Ja. Bravo! Haut eine Achteln, eine orgelrote Achteln für unsere Chantal, die selbst die Berufsschulpausen nutzt, um die Pawlatschen zu schauen. Find ich leiwand. Jawohl, bravo Chantal, zum Wohl. Bravo Berufsschule. Zum Wohle. Ich hoffe, es gefällt dir immer noch. Du bist immer noch hoffentlich euphorisch, was deine Ausbildung betrifft. Würde mich sehr freuen. Mama M ist da, grüß dich Gott. Ha, servus. Grüß euch. Heut einmal wieder dabei, sagt der Ulrich. Jawohl. Ja, ich kennt ja fast schon nur mehr in den Morgenstunden, nicht? Wenn wir um 9 beim Jour fixe agieren. Fix, ja, genau. Na gut, wenn wir gleich was spielen. Iron Acker. Servus, Burschen. Nur mit einem Ohr, der muss auch Essen richten. Na sehr, das ist auch nicht schlecht. Richtst du mal Essen? Wir warten auf dich. Ist gut. Ich sag schon vorher Mahlzeit. Ja. Weil beim Ackerl musst du aufpassen, wenn man sagt, wir warten auf dich, kann sein, der haut sich ins Auto und kommt her. Und ist da auch gleich, nicht? Ja. Ich bin ja gleich da, ich bin gleich da. Der ist gut, gell? Das ist wirklich ein Tröpferl. Gelber Muskateller. Borna Notte Insieme, sagt der Georg. Ja, ich hab noch gesehen, vom Ackerl, vom Iron Acker, ist online schon ein Reisebericht mit seinem Motorrad, wo er in Lissabon waren. Wien, gestern, gestern online, glaub ich. Ich glaub, gestern, vorgestern? Gestern, vorgestern, so irgendwas. Ja. Auf jeden Fall Empfehlung, Iron Acker, Wien, Lissabon. Mit dem Motorrad, also es geht jetzt nicht nur ums Motorradfahren, es geht eigentlich um seine Reise und seine Eindrücke und das ist sehr leiwand. Schaut euch das an. Teste gerade mein vorletztes Bier aus der Kiste, werde die heute leeren und morgen nachfüllen. Bravo, Wolfgang. Gut, ich find's leiwand, dass du das vorletzte Bier aus der Kiste jetzt testen nennst. Ja. Gut, der Test, ist immer die Frage, wann ist abgeschlossen der Test? Ne? Das ist ein dehnbarer Begriff. Ja, ich mein, da ist so. Nicht beim vorletzten Flaschel, nicht, kann man sagen. Der Test ist abgeschlossen, wenn die Kiste leer ist. Ist der Test abgeschlossen? Würde ich sagen, ja. Und was ist nach dem Test? Da kommt der nächste Test, nicht? Mit der nächsten Kiste Bier. Laufende Qualitätskontrolle nennt man so. So, ja, dann versteh ich's, dann versteh ich's. Ich denk da anders ein bissel. Ja, ich merke. Das merke ich, das merke ich. Eindeutig, eindeutig. So. Was gibt's denn bei euch zu essen? Zahlt es sich aus, den rauszufahren? Nein, nein, weil das, was da ist, ist sehr gut und das essen wir selber. Das ist, nein, wir haben heute schon eingeworfen. Nein, Würsteln, Würsteln, weil ich hab natürlich aus der Region hab ich da halt Fresspakete bekommen, also Würsteln, so gute. So harte Würsteln, so Hauswürsteln. Jetzt haben wir grad die Knofewurscht in der Reißen. Boah, aber die ist echt gut, gell? Ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Ja. Ich muss noch einen Schluck von dem Wein nehmen. Ich nehm auch noch einen Schluck, nehm auch noch einen Schluck. Ja, ein Wein auf Krankenschein. Reiß gleich an. Machen wir gleich, oder? Ein Lied passend natürlich zum Wein und zu uns. Herr Doktor, ich fühle mich nicht wohl. Verschreiben's mir, wenn's geht, an Alkohol. Ich brauch et für mein Käpferl a gutes Trepferl und für mein krankes Wamperl a gutes Stamperl. Was Sie da alles haben in Ihrem Schrank, die Pulver machen mich erst richtig krank. Drauf sagt der Arzt: Ich geb Ihnen ja recht. Ein Viertel auf Rezept war gar nicht schlecht. Ja, an Wein auf Krankenschein, das müsst's geben. Und die Kranken taten wieder gesünder leben. Keiner müsst sein Tröpferl heimlich wo verstecken. Ein gutes Tröpferl hat a jede Apotheken. Denn der Wein ist doch die beste Medizin. Und das weiß schon jeder gute Arzt in Wien. Fühlst du dich krank und es verlässt dich deine Kraft, verschreibt er dir sofort edlen Rebensaft. Und wird ein Schmerz mir mal zur Qual, dann geh ich zu meinem Weinregal. Dort bin ich dann mein eigener Mediziner, mit einem Traminer oder einem Veltliner. Und bin ich traurig und muss recht viel weinen, dann geh ich zu einem guten Schluck Silvaner. Ja, aber und eins, das muss ich euch noch sagen. Ein Roter, der ist wirklich gut für den Magen. Ja, ein Wein auf Krankenschein, das müsst's geben. Und die Kranken taten wieder gesünder leben. Keiner müsst sein Flascherl heimlich wo verstecken. Ein gutes Tröpferl hat a jede Apotheken. Denn der Wein ist doch die beste Medizin. Und das weiß schon jeder gute Arzt in Wien. Fühlst du dich krank und es verlässt dich deine Kraft, verschreibt er dir sofort den edlen Rebensaft. Jawohl. Eine Nummer, ein echter Gradinger. Eine herrliche Nummer. Gradinger, echter. Ey, passt. Du musst sofort einen Schluck. Gleich Medizin auffassen, auffassen der Medizin. Zum Wohle. Also zum Beispiel, da bin ich überhaupt nicht dafür, dass es Wein in homöopathischen Dosen geben sollte. Weil da schmeckst du ja nichts. Da hast du ja nichts mehr davon, nicht? Das ist, also. Schau da, Mister Ritchie ist auch schon da, grüß dich Gott. Servus. Herrlich, schreibt er. Ein Bier auf Krankenschein gibt's auch nur in Bayern. Ja, nicht einmal dort, was ich weiß. Naja. Hat der Wolfgang gesagt: „Ha, ich hab übers Wochenende Koch spielen dürfen, mach das jetzt jedes Wochenende.“ Oh. Naja, Wolfgang, das ist gut zu wissen. Wir brauchen nur mehr die Daten, wo und wann genau. Und dann Ja, wurde ich schon einmal eingeladen, sogar, da hab ich leider keine Zeit gehabt. Da hat's mir ein Krautfleisch, glaub ich, gegeben, wenn ich mich recht erinnere. Ja. Krautfleisch, Krautfleisch. Schau, der Iron Acker. Mittwochs gehen die Videos jetzt immer online. Okay. Diese Woche Teil 3. Jawohl. Klasse. Bravo, Wolfgang. Männer, die kochen können, sind immer gut. Susanne Moser, du hast recht. Und wir sind ja auch immer gut eigentlich, weil wir können auch kochen. Muss man echt sagen. Das ist schön, ja. Wir können wirklich alle kochen, ja. Inklusive meinem Bruder noch dazu auch Ja, noch dann, der kann auch kochen, ja. Ja. Also das Auch unsere Väter konnten kochen. Ja. Ich weiß noch ganz genau, wie mein Bruder hat überhaupt nichts gekocht, der Thomas. Der Thomas, ja, ja. Der hat überhaupt nichts gekocht, der hat also wirklich, der hat ein Würstel was anbrennen lassen. Das war einfach, der hat das nicht, hat ihn nicht interessiert. Der hat Eier gekocht und die sind nicht wach geworden. Ja, genau. Ja, so ungefähr. Und der hat dann leider halt natürlich, aber er hat ein Herzproblem gekriegt, war dann auf Reha in Hochegg, gleich da auch in der Nähe. Und dort, also ein paar Wochen aber, ne, das war so ein richtig Ding. Und dort ging es natürlich auch um Ernährung und so weiter. Und da war halt ein wesentlicher Aspekt natürlich selber kochen und so weiter. Ja. Und da hat er gesagt, na gut, und jetzt, es war ihm so fad dort, dass er bei diesen Kochkursen mitgemacht hat. Und auf einmal, der ist heimgekommen, der hat gekocht, wie er, also nicht heute, Wie der Hauben kocht. Ja, wie der Hauben kocht. Ja, ja, ja. Und da hab ich gesagt, das gibt's ja nicht, dann haben sie austauscht, nicht? Das war, aber ja. Aber ich hab eigentlich immer gern, ich koch eigentlich gar nicht so gern. Ich koch manchmal schon, ich koch wirklich gern, ja, ja. Aber ich muss nicht. Weißt? Das ist alles, was mit muss. Ja, es ist bei mir wirklich so. Wenn ich kochen muss, na. Mein Munkelein auch. Mein Munkelein kocht ja auch hervorragend. Ja, das kann ich wirklich bestätigen. Ja. Aber wenn's so muss, wobei jetzt, sie muss eigentlich immer, wenn's kocht, muss sie ja, sonst tät's ja nicht. Sonst, eigentlich schon. Eigentlich ist es immer ein Muss, oder? Also sie kann eigentlich immer gut. Aber es kann ein schöner Muss auch sein. Ja, nein, ich mein so ein Muss, wenn du zum Beispiel jetzt hast einfach noch Hunger und hast noch nichts gegessen, willst da was machen, schaust nach, was gibt. Und so alle Dinge, die ich jemandem anderen sagen würde, das ist ja gleich gemacht, stehst aber selber da davor und denkst, Alter, du musst eine Zwiebel schneiden. Das ist ja schon mühsam, nicht? Na ja, schon, nicht? Überleg, nicht? Wenn man heimkommt, zum Beispiel. Das ist was anderes, ja. Fangst du nicht zum Kochen an. Na, das sicher nicht manchmal. Oder wenn du den ganzen Tag gearbeitet hast, wie ein Wilder. Ich hab heute auch Rasen gemäht, hab ich, Schuhe geputzt, hab ich. Nicht nur ein paar wahrscheinlich, sondern gleich alle, was ich gefunden hab. Ich glaub, sogar die Textilschuhe hab ich mit Lederfett einlassen. Na, ist ja wurscht. Red ma nicht. Ja, dass sie speckig glänzen wieder, weißt? Ja. Aha, aha, aha. Erdäpfelsuppen gab's auch damals, mach ich aber wieder. Sehr gut. Bravo, Wolfgang. Ja. Ja, es gibt's ja wieder. Wolfgang macht's ja wieder. Jawohl. Ja, wird gut sein, wird gut sein. Da passt ja ein Lied gleich gut drauf. Für unseren Wolfgang speziell. Jetzt weiß ich, was ist, ja. Wann d'Leit in Grinzing bsoffen san, do dan se gleich renommieren. Do fangen se gleich zum Aufstehn an, zum Schwindeln und zum Lieren. Was sie net san, was sie net haben, für mich san se arme Hund. Ich sag ihnen gleich, was ich hab, und das hat seinen Grund. Ich hab a Mordstraumwampen, die zeig ich gerne her. Und wann ich net die Wampen hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab a Mordstraumwampen, die kost en Schippe Geld. Und wann ich net die Wampen hätt, hätt ich auf der Welt eine Villa am Meer, en Rolls Royce mit Chauffeur, zwei Diener und a Kammerfrau, die ganze Woche blau, juhui. A Jagdrost im Wald, a Weiberl, das mir gefällt, aber net einmal um noch viel mehr geb ich mei Wampen her. Wann ich dann aufs Finanzamt geh, da trifft mich gleich der Schlag. Da legen se doch en Zettel hin, bitte mit 45 Fragen. Vermögen, Erbe, Grundbesitz, Geschäft und Inventar. Aber ich druck da fest mit Bleistift auf und schreib aufs Formular, was hab ich noch? Ja, pass auf. Ich hab a Mordstraumwampen, die zeig ich gerne her. Und wann ich net die Wampen hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab a Mordstraumwampen, die kost en Schippe Geld. Und wann ich net die Wampen hätt, hätt ich auf der Welt eine Villa am Meer, en Rolls Royce mit Chauffeur, zwei Diener und a Kammerfrau, die ganze Woche blau. A Jagdrost im Wald, a Weiberl, das mir gefällt, aber net einmal um noch viel mehr geb ich mei Wampen her. Jawohl. So schaut's aus. Und nicht anders, meine Lieben. Ja, die Achtel von eine. Da vor die Achtel. Die Achtel, die Wolfgang haut die Kriering eine. Jawohl, so gefällt mir das. Das gefällt mir. Was haben wir da? Was haben wir da? Die Hetti. Das geht uns Frauen auch so. Kochen müssen macht nicht so Spaß, kochen dürfen schon, ja. Eben. Ich hab's einfach, wenn ich nicht kochen will, bin ich jetzt allein, nicht so einige Zeit, jetzt 2,5 Jahre. Haben einen guten Wirten in Fußweite. Das ist, geh ich halt einmal in der Woche oder zweimal in der Woche auf ein Mittagessen zum Wirten, nicht? Was konveniert noch dazu, weil die kochen wirklich gut. Ja, dann reicht am Abend noch ein Wurstbroterl oder was, ne? Oder gar nichts, nicht? Man ist ja genügsam auch, ja, manchmal, manchmal. Das hab ich gemeint mit, du stehst sicher, hast sicher schon ein paar Mal gedacht, ich hätt einen Hunger, aber Nein, jetzt koch ich mir aber allein sicher nicht. Mach ich mir nix. Jetzt mach ich mir nix. Kurz auf den Menüplan, Fritsch eibestalt, gschaut, Dorfgasthaus. Heit z'Mittag ein Reisfleisch à la bonne heure, muss ich sagen. Fritsch immer gut. Fritsch is immer gut. Jetzt der Ackerl is ein Wahnsinn. Moped putzt hab ich heut. Da schau her. Sachen gibt's. Das tust du selten. Selten, oft, nie. Ich komm immer kiloweise und friss portionsweise ein. Ja, das mach ich auch dann. Wie der faule Hund, aber genau deswegen. Was Oswald, ja, das is eh so, bei mir is nur der Punkt der, wenn ich mir was koch, was mir so gut schmeckt, was ich eingfrieren tät, friss ich's zusammen, bevor was zum Eingfrieren da is. Reisfleisch zum Beispiel. Mach ich ein Reisfleisch, das früher, das is Jahre her, hab ich zu meinem Onkel dann gesagt, ich mach ein Reisfleisch, weil dann haben wir gleich morgen, übermorgen auch was. Oder haben was zum Eingfrieren. Na, ja, ich mein, für morgen noch. Is schon, für zweimal is man schon bei der Menge. Ganz schlimm is, wenn dann noch zufälligerweise der Patrick vorbeikommt oder so, dann is weg, nicht? Ja, da muss ich aber noch Suppen machen, dass man satt wird. Nein, es ist, das Reisfleisch is sowieso ganz, ganz was Gutes. Aber das so, das Vorkochen, nein, das Eingfrieren tu ich was wirklich, wenn mir was echt überbleibt. Ich mach das schon, oh ja, wenn ich Gulasch, Ragouts und solche Sachen mach natürlich. Weil ja, aber das friss ich alles zusammen. Nein, das is bei mir nicht, das sind dann immer gleich 2, 3 Kilo Fleisch, nämlich da is es wirklich der große, große Topf, der ganz große dann. Na ja, eh. Und da geht sich immer was aus. Ich mein, ich friss es nicht auf einmal zusammen, aber dann denk ich mir, na, das Batzl auf, brauch ich jetzt auch nicht mehr eingfrieren. Nein, das System funktioniert bei mir nicht so. Es is ja so. Schau, die Achtel vor 9, danke schön. Meeresfrüchte, der Raffi is aber, das is aber ein ganz ein Feiner. Meeresfrüchte. Das glaub ich, dass der Weiberl gut kocht, Wolfgang. Den falschen 50er für den Markus Ehrer. Ja, das spielen wir gern. Machen wir gerne, ja. Danke im Voraus, na klar, das machen wir gleich. Ja. Sabine Sass is auch da. Servus. Da is der Ludwig auch nicht weit vielleicht. Ich glaub, dass sie eh zu zweit wieder schauen werdet. Grüß Bravo, Sabine. Meine Lieben. Du, der Ackerl schreibt, ich hab schon grad gelesen, ich hab grad gelesen, Ackerl bin ich grad, ja genau. Ja, schreiben wir uns zusammen, es is mir überhaupt super. Es hat momentan nämlich auch der Hager wieder ausgesteckt in Mistelbach grad. Noch zwei Wochenende, das Wochenende und das nächste Wochenende. Vielleicht geht sich was aus. Ja, wir werden uns morgen Nachmittag einmal was zusammenschreiben, ja. Ja, muss nicht da immer ein Heuriger dabei sein, oder was? Muss da immer so was sein? Muss nicht sein, es wäre auch Feuerwehrheuriger in Kettlasbrunn am Samstag und am Sonntag, fällt mir nur ein. Der Feuerwehrheuriger in Kettlasbrunn. So, dass ich keine Zeit hab. Legendär. Sonst hätte ich mich schon bei den Brüdern einquartiert. Der Oliver is am Sonntag beim Frühschoppen sicher dabei. Ja, da hätte ich mich schon einquartiert. Mittwoch am Abend wär ich kurz, aber das dauert nicht lang. Bei uns is Mai beim Aufstehen natürlich beim Wirten in Kettlasbrunn. In Eibestal. So, ich weiß aber lauter Dinge nicht, wo ich überall hingehen sollte, weißt. Aber ja, gell? Du tust mir so leid. Ein paar Sachen werden ausfallen, weißt, das is einfach so. Bravo Fritzl, Startguss. Klaus, da bin ich ganz bei dir. Ich frier auch nix ein. Ja, nein, ich mein, aber wirklich, aber ich denk mir manchmal, es war gut, aber es bleibt mir nix über dann. Und von den Sachen, wo mir was überbleiben, das bleibt ja über, weil es halt, das gefrier ich ja auch nicht. Das is nicht so gut. Das verschenk ich dann an die Nachbarn oder an die Freunde und so. Ja. Na, schon lang nix gekriegt eigentlich. Ja. Nein, eh nicht. Du brauchst, also schon lang nix gekriegt. Bitte, eine Wurst hab ich heute gegessen. Oh ja, die war sehr gut, die war sehr gut sogar. Beim 50er, da hast du auch nix gekriegt, oder was? Jetzt warst du da grad. Okay, da beim 50er war ja auch kaum was zum Essen da erst. Das ist ein Wahnsinn. Ja. Esse gern Reis, ist gut für das Gehirn, sagt der Raffi. Wirklich wahr? Das ist nicht der Grund, warum ich gern Reis ess. Ich reiß mich sonst um einen Reis nicht so sehr, aber ein Reisfleisch hab ich gern. Der Wolfgang sagt, er muss auch wegen Meeresfrüchte und Rindfleisch muss er aufpassen wegen der Gicht. Na, wenn's nach dem geht. Wenn's nach dem geht, du. Wenn ich sozusagen grad ein Kisten Bier reingeschoben, glauben wir's, da ist dann das Rindfleisch auch wurscht. Ich glaub, das ist Allopurinol hilft, weißt du. Ja, eh. Der Patrick ist auch Kämpfer mit der Gicht, aber hat noch nicht gemerkt, dass es da eine gewisse Diät gäbe. Ja, ich halt mich schon zurück. Ah, hältst du dich schon zurück? Wo, wann? Also nicht in meiner Gegenwart. Nein, nicht, weil das ist gut. Nein, dann nutze ich's aus. Ich halt mich schon zurück. Ich halt mich schon zurück. Ja, nein. Pass auf, spiel mal einen falschen 50er, weil das passt jetzt zu dir. Nein, ich halt mich schon zurück. Nein, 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 ich leb schon gesund. Ich leb ganz gesund. Na gut, gegen früher. Ja, aber gegen früher, weil's nicht anders geht. Nicht, weil wir nimmer wollen. Nein, da geh ich ein, was das ist. Weil's nimmer geht. Das ist ein Unterschied, das ist ein Unterschied. So. Ich sag nur, nach Geburtstagfeierlichkeiten letzte Woche und Osterfeierlichkeiten und so weiter waren doch drei Tage hindurch Schlemmerei. Ja, und letzte Woche Dienstag spürte ich plötzlich im zweiten Zeherl einen leichten Schmerz über die Nacht kommen, nicht? Ja, ja, das ist schon so, ne? Ja, ich mein, das ist ja, wenn so die Völlerei ist und dann nachher ist auch, dann halt ich mich auch ein bissel zurück. Jupp. Aber auch nur, weil ich muss, nicht, weil ich will. Ist halt so. Los geht's. Mei Freund und ich, mir waren ein saubers Gspann. Mir haben im Park einmal einen alten Mann sei Börsel heimlich aus der Taschen gezogen, sind gerennt und haben uns voller Lachen gebogen. Da war ein ganz neicher 50er drin, vor Freud bin ich gleich zu meinem Vater hin. Hab ihm ihn gezeigt und gleich ein Ohrfeig gekriegt, die hat bei mir so richtig gewirkt. Drauf sagt er: „Blöder Bub, hör gut deim Vater zu. Ein falscher 50er ist kein Gefängnis wert, es hat schon mancher um sei Freiheit gerät. Drum nimm's Papierl lieber schnell in die Hand, zerknitter's fest und nachher hau's an die Wand. Dann dreh dich um und geh in die Welt hinaus. Wer treibt den ab und zu ans Elternhaus? Und meinst das Schicksal einmal schlecht mit dir, komm zurück zur Mutter und zu mir.“ Nach Jahren schrieb ich einen Brief nach Haus: „Liebs Mutterl, ich weiß nimmer rein nach Haus. Ich hab ein wunderschönes Madel gehabt, doch hat ein anderer sie mir weggeschnappt. Ach Mutter, du, ich bring des Luder um und geb ihr auch meine ganze Freiheit drum.“ Da kommt im letzten Augenblick ein Brief, der mich noch zur Besinnung rief. Drin steht: „Mein lieber Bub, hör deiner Mutter zu. Ein falscher 50er ist kein Gefängnis wert, es hat schon mancher um sei Freiheit gerät. Drum nimm's Papierl lieber schnell in die Hand, zerknitter's fest und nachher hau's an die Wand. Wegen so einem Madel ist das Leben nicht aus. Wer treibt den ab und zu ans Elternhaus? Und meinst das Schicksal einmal schlecht mit dir, komm zurück zum Vater und zu mir.“ Jawohl. Karl Hollenauer, Falscher 50er. Selten gespielte Nummer eigentlich. Stimmt, ja. Ja. Aber jetzt haben wir's dann doch schon ein paar Mal gespielt, das hat mich sehr gefreut. Aber auch von anderen nämlich eigentlich selten gespielt, aber ich glaube, es spielt fast keiner. Also so fast keiner eigentlich, ja, ja. Wird schon der eine oder andere halt einmal auf Wunsch können, aber ja, ja. Früher ist öfters gespielt worden, ja. Schöne Nummer, ja. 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 Beim Einigl-Treffen ist es in Mödling im Gedenken an den Adi. Das ist mit der Mege, gell? Mit der Mege, ja, das ist eine gute Geschichte. Ja. Und ja, vielleicht hat wer Zeit. Ja, ich kann nicht, leider. Sonst war ich auch gern gekommen. Ja, bei uns ist das alles ein bissel eng. Hochhof, mein Freund, ist da. Servus. Jawohl, grüß dich. Manfred Stiegler auch, liebe Grüße aus Bad Ischl vom Ziechdoktor. Servus, grüß dich. Servus. Freut mich sehr, dass du auch dabei bist. Ein wunderbarer Harmonikamacher, Harmonikabauer und selber ein Botzenmusikant auch noch dazu. Ja, absolut. Na schau. Bad Ischl und der Hochofen. Bei den Bluesschrammeln das letzte Mal war er. Ja, genau, ja. Ansbach war er da, ja, genau. Also quasi ein kurzer Moment des oberösterreichischen Aufflackerns im Chat. Ja, schön. Das ist natürlich ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Schön, dass du, ja, ich tät sagen, dann machen wir gleich in Adi sein Lieblingslied, was er sich immer gewünscht hat bei uns. Gewünscht. Gewünscht. Ich sag trotzdem gewünscht, weil man sagt gewünscht. Im Dialekt sagt man gewünscht. Ja. Na sicher, ja. Hochdeutsch ist es gewünscht. Gewünscht, ja. Aber man sagt gewünscht. Punkt. Aber Patrick, wie soll ich den spielen? Wie soll ich den spielen? Ich habe nichts im Glas. Ich hab ja noch einen. Na ja, was du hast ja noch, da hab ich. Das steht schon sehr weit weg. Na ja, das ist ja wegen der Bilddramaturgie. Ja, ich gieß dir sofort. Gieß, gieß. Jawohl, Manfred. Ein Schluckerl. Ja. Zum Auffrischen, so. Ich dank dir schön. Wann haben wir das nächste Bluesschrammeln-Konzert? Weißt du das auch? Erst im Herbst wieder. Also ist noch lange, lange, lange hin. Die Bluesschrammeln. Aber es gibt in Sierndorf an der Maach ein Konzert mit der kleinen Partie. Ich glaube am 25. Juli. Das klingt gut. Uli Bär und die kleine Partie, sprich die Bluesschrammeln ohne Bass und Schlagzeug sozusagen. Ja. Also nur wir vier, der Uli Winter, Uli Bär und wir zwei werden dort reüssieren mit Wienerlied, Austropop und dergleichen. Also ihr könnt euch vorstellen, wer was spielt. Und Sonstigem. Wobei ja, wahrscheinlich werden sogar der Bär und der Winter zusammenbringen, könnten zusammenbringen, ein reines Wienerlied-Set sozusagen von ihnen her. Wird sich ausgehen. Ja, werden wir schauen, werden wir schauen. Ja, werden wir sehen. Wir werden auch gemeinsam was spielen. Also, gebt euch das mit. Die Wildcat ist da. Patrick hebt den Finger. 10 Euro. Peer character flying in the air with a red cape and a smile on his face. Bravo, Weltklasse. Wildcat, das muss ich einblenden. Weil sonst glauben die Leute, ich bin deppert, aber ich lese das so vor immer, was ich da hab. Ich sehe dieses, es wird dieses Emoji da nicht. Jawohl, jawohl. Peer Character. Finde ich grandios. Danke, Wildcat, gibt natürlich ein Schluckerl. Da gibt es natürlich ein Schluckerl. Dankeschön. Eine fliegende Birn, ja. Zum Wohle. Ich hab auf die Wildcat getrunken jetzt da, ne? Auf dich. Trink ich halt nochmal. Bitte, mit mir kann man's ja machen. Natürlich, ich weiß. Am 19. Juli, korrigiert der Franz M. Entschuldigung, ja, bitte, danke für die Korrektur. Aaron Ackerman auch, ui, wann ist das? 19. Juli, wie der Franz M. hingewiesen hat. Auf der Pöll-Bühne in Sierndorf. Das ist, aber steht eh schon auf der Homepage, ja, und wird natürlich auch noch propagiert werden entsprechend. Aber es war leiwand. Das ist dann eh, Ackerl, das ist quasi, das ist dann eh die Woche nach dem, also die Woche 2 Wochen nach dem Schrammelklang-Festival, ja, genau, nach dem Schrammelklang. Genau. Wo wir auch dabei sind. Wir haben wieder den Aaron Acker finden können, überreden können. Einwaaken haben wir können, damit er wieder mit dabei ist, wenn wir beim Schrammelklang-Festival aufspielen. Das heißt, es gibt dann auch wieder jede Menge Videomaterial von dort. Ja. Genau so ist es. Schau, der Hochofen haut sich eini einen Grünen Veltliner. Allerrieden aus Krems. Der Uli Bär hat den 70er gehabt. Ja, der Uli hat vorgestern, jetzt hat er den 70er gehabt. Also ich war überhaupt nicht im Internet jetzt die Tage, darum hab ich nicht geschaut. Na geh, jetzt bin ich zu spät dran wieder mit dem Gratulieren. Ja. Aaron Acker, ne, das checkt man schon, weißt du, das checkt man schon. Nimmst du die Kamera mit? Genau. Dann check ich das Ticket. Da tu ich dir ja eh nicht, was, weh, wannst noch einmal trinken. Was? Der Hannes Spießlehner, warte, das muss ich jetzt entziffern. Da tu ich dir ja eh nicht weh, wannst noch einmal trinken musst. Wir sagen ja. Ja. Hannes, definitiv, du wirst recht haben. Du wirst genau original recht haben. Du wirst original recht haben. So, einmal macht's einen Plumps, haben wir gesagt, oder? Adi Rehberger? Adi, nein, die Nummer, war das einmal, war das von Adi seine E-Mail? Ah, Blödsinn, das war das, was du vergisst. Das war's, ja. Wannst das Heimgeh vergisst, weil daheim niemand ist, Stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf dich oben schaut. Jedes Bild an der Wand ist dir lieb und vertraut. Wann's das Heimgeh vergisst, weil's allein du bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's viel ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast ein Zuhaus. Irgendwo versteckt in einem Winkel sitzt ein alter Mann ganz in der Kamp, ganz verlassen dort auf seinem Fleckerl, denn er traut sich heute gar net heim. Weil beim Wirten, ja, da hat er immer sehr viel Leut um sich, die freundlich sind. Doch daheim, da sitzt er in seinem Zimmer, ohne Zuspruch, muttersöön allein. Da sagt ihm zur Spätstunde ein Freund, der's ehrlich und gut mit dir meint: Wann's das Heimgeh vergisst, weil daheim niemand ist, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf dich oben schaut. Jedes Bild an der Wand ist dir lieb und vertraut. Wann's das Heimgeh vergisst, weil's allein du bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's viel ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast ein Zuhaus. Jawohl. Jawohl, das war das Lieblingslied vom Adi. Vom Adi, ja. Wann's das Heimgeh vergisst. Auch eine schöne Nummer. Jawohl. KTM Junkie, habe die Ehre, grüß dich Gott. Ja, servus, grüß dich. Schau an, Ackerl, seine Mama war auch ein 55er Jahrgang, ja. Ja. Da geht's ums Alter, ja, Jesus, nein. Eh wie bei mir auch. Seit ich 50 hab, geht's bei mir auch ums Alter. Das ist noch nicht so lang. Eh schon länger. Und was schau ich jetzt? Schau ich nach, sicher genau 50 Zuschauer. Der 50er verfolgt mich. Aber auch nur ein Jahr lang, ne? Aber nur ein Jahr, ja, genau. Dann geht's wieder runter, dann geht's wieder runter. Du kannst umdrehen jetzt, dann auch schon anfangen, nicht? Mit dem Alter, ne? Dann nächstes Jahr schon den 15er feiern. Ja, das mach ich nicht. Das war genauso, wie zum Beispiel viele gesagt haben, ich bin 50 Jahre jung. Oder ich bin 23 Jahre jung, also da gegangen sind wir. Ich bin 23 Jahre alt gewesen. Ich bin 65 Jahre jung. Nein, alt. Ich war mit 23 schon alt, weißt du? Das war, ja, ja, ja. Bin jetzt jünger als damals eigentlich, aber bin auf die Welt gekommen, war ich schon alter Mann. Da war ich schon alter Mann. Nein, so ist es auch nicht. Ein kleiner Schluckerl Wein. Ein Schluckerl, ein kleiner Schluckerl. Ein Jungbrunnen. Das ist gut. Aber sowas von gut. Ich weiß ein getragenes Lied für einen 50-Jährigen. Bitte. Kinder, füllt's die Glaserl na, wer weiß, was morgen is. Trink ma echts, was liegt schon drauf? A Rescherl, das is gewiss. A gschmackigs Busserl von meim Schatz, was braucht das a Mensch noch mehr? Was kümmert uns, was morgen is? Bringt's noch an Liter her. Was kümmert uns, was morgen is? Bringt's noch 12 Bekannten und Verwandten san die greßten Tschecheranten. Ja, aber mir san so beinand. Mir machen kein Gewiss, kein Schand, gar kein Spur, denn mir fallen net aus dem Rahmen. Mir haben seit Viertel überm Gaumen und dazu in der Klasse schwer. Weil mir san keine Weh, na, mir san keine Weh, na, mir san keine Weh, das wissen Se. Jetzt trinken mer noch a Flaschel Wein, hollodero. Das muss ja net das letzte sein, Gott bewahre, hollodero. Und dieses Jahr gibt's kein Genieren, hollodero. Da müssen mer noch eins repetieren, ja, noch eins repetieren. Ja, der Dornbacher Pfarrer steigt aus, da bleibt doch kein Wein besser zu Haus. Da kommen's pünktlich zur Zehnermess, auf einmal, da wissen's vom Pfarrer die Adress. Die Frauen, die wundern sich sehr, wo kommt diese Frömmigkeit her? Da plaudert der Siemandl aus, ja, der Dornbacher Pfarrer steigt aus. G7. Ich glaub, ich hab was Falsches angesagt. Ich hab a Stickerl altes Wien entdeckt. Dort hat sich d'Werner Gmietlichkeit versteckt. Dort triff ich d'alten Spätzi, die frendeln, das versteht sich. Dort kommen all die echten Werner zamm, die noch a Herz für d'Werner Musi haben. Und ist auch manches schon dahin, dort findst a Stickerl altes Wien. Was haben die Leit einmal gemacht, wie noch kein Wein war? Wer hat die Stimmung dann gebracht? Das wird mir net klar. Da muss ja Fahrt gewesen sein und alles muss staat gewesen sein. Ohne Wein, ohne Wein, ohne Wein. Stell dir einmal vor. Was haben die Leit einmal gemacht, so ohne Musik? Wie haben sie die Nacht nur verbracht, bis in der Früh? Was kann denn gemütlicher sein, als wie a Musi Wein? Da schaut man in Himmel hinein. Ja, die gute alte Zeit, was? Heut war die alte Zeit bei mir leider nur im Traum. Sie hat so viel erzählt von ihr, leider nur im Traum. Sie hat mir manches Bild gezeigt, da hat noch Johann Strauss gegeigt. Wie ich bin munter worden, war alles verloren. Drum Schrammen tut's uns net verlassen, weil Wien wär ohne euch net Wien. Was nutzen uns die alten Gassen, wann die Gemütlichkeit mit euch dahin? Mir haben schon dort alles a Kleiner, drum haben wir unsere Schrammen gern. Mit so viel Herz spielt uns sonst keiner A Wiener Lied, wie's mir geern liegt. Mir han schun dudelt als a Kleiner, drum han mir unsere Schramme gern. Mit so viel Herz spielt uns sonst keiner a Wiener Lied, wie's mir geern liegt. Jawohl. Ja, Potpourri Deluxe. Deluxe, Deluxe, da han mer en Schluck verdient. Da han mer uns einen Schluck verdient, sag ich. Da han mer uns wirklich ein Schlückchen verdient. Auf euch natürlich auch, gell? Immer nur. Sehr zum Wohle. Ah, es geht oba wie Öl. Net nur der Wein, auch die wunderbare Musik, muss ich ehrlich sagen. Definitiv. Ein wunderschönes Potpourri, was wir da haben. Ich muss die Gitarre anstellen. Was, ich hab, ich glaub, dass das Dennis ist. Hat er wieder, weil er so viel gearbeitet hat, wahrscheinlich mit Motorsensen und sonstiges. Nein, das hab ich ja schon jetzt Monate, möchte ich fast sagen. Jahre fast eigentlich. Na ja, klar, aber jetzt in letzter Zeit. Aber das ist, tut richtig weh. Das ist so blöd, weil zum Beispiel Liegestütz machen, das geht. Aber zum Beispiel ausstrecken den Arm, jetzt da, oder da was hochheben, das hochheben geht nicht, oder was? Das ist gescheit, aber und da jetzt die Gitarre halten. Ich hab das einmal gehabt, vor vielen, vielen Jahren. Allerdings, kannst du dich erinnern, da waren wir grad in der Ballsaison war das einmal, wie ich das in der linken Schulter gehabt hab. Das kam aber dann nie mehr wieder. Wochenlang hatte ich wirklich Probleme, Harmonika zu spielen. Das war eine Qual. Ja. Das war wirklich, was wirklich weh da hat. Neben das links und rechts. Reden wir nicht von diesen Dingen. Aber rechts ist nicht so, stört's mich nicht so, aber links ist da mit der Gitarre hin, das ist genau, das ist richtig weh da. Schau, die Nia, Prost aus Oberbayern. Jawohl, beste Grüße nach Oberbayern. Beste Grüße zurück. Oberbayern. Sehr zum Wohle. Warte, trink ja. Trink ja. Beste Grüße. Ah, herrlich. Siehst du, ich hab einen Schluck aufgehoben. Warum? Jetzt hast du einen aufgehoben, ja. Weil mit dem grüße ich den Lord Tower. Servus, Lord. Servus, grüß dich. Ich schenke nach. Bitte. Da schaut er fort rein. Ich danke schön. Ganslhaut Deluxe sagt, die Hätti, ich danke schön. Das ist ein Wahnsinn, ihr braucht euch nur anschauen, anspielen und wisst, was der andere spielen will. Großes Kompliment. Danke, Hannes Spitzenlehner. Danke, Hannes, ja. Das sind halt natürlich, muss ich da sagen, ist nicht ein Lob für uns, aber das ist etwas, nach über 30 Jahren gemeinsamen Musizieren und gemeinsamen Leben, ich sicher eher öfters als mein Bruder zum Beispiel, ist das einfach, man wächst da zusammen, man wächst da zusammen. Nein, und das ist wirklich, das ist wirklich, das ist eigentlich, das ist kein Verdienst, das ist ein Geschenk, das wir gekriegt haben eigentlich. Es ist keine Leistung. Keine Leistung von uns, nein. Sondern das passiert automatisch, wenn du viel spielst, ja. Und nach 30 Jahren. So lange, ja. Und das stimmt, aber wenn wir von einem Lob reden wollen auf uns, das haben wir aber schon gehabt, da haben wir noch keine 30 Jahre zusammen. Das haben sie uns schon noch, da haben wir 2 Jahre zusammen gespielt, haben sie uns schon gesagt, wir haben von Haus aus gut harmoniert, ja. Das ist was, ja. Und das ist schon, das stimmt wirklich, wir brauchen uns nicht anschauen, ja. Das stört oft eher, weil man dann hinschaut, denkt man, Denk mal, schau, ich wollte mir jetzt irgendwas, wollte mir einen Deuter geben oder was? Nicht? Nein, ja, wollte, nein, nur angeschaut, weil nur geschaut, war höflich. Wenn man sympathisch ist, das passt schon, ne? Ja, wirklich. Aber das ist es so. Und dann natürlich, ja, dann durch das, dass man das gleiche Repertoire. Aber ich sag dir was, da hab ich jetzt geplaudert, bei meinen 50er, wir haben ja quasi Sperrstunde gemacht, der Zauner Klausi und ich. Eben unser lieber Freund, die Wissenden, denen ist es ja bekannt, der Zauner Klausi, sehr lieber Freund von uns und eben Wiener Philharmoniker. Und der hat aber das Ähnliches gesagt. Der hat gesagt, du wirst es nicht glauben, selbst im Orchester geht's mir so. Also ich spiele, gut, der spielt jetzt auch schon Jahrzehnte bei den Philharmonikern. Ja, ja, ja. Hat er gesagt, das bin ich, und dann hat er gesagt, ich hab irgendwo ausgeholfen, ein Tonkünstlerorchester oder was weiß ich was. Hat gesagt, hat mit dem Orchester nichts zu tun, das ist ein super Orchester, alles kein Thema. Ich hab mich dort aber nicht daheim gefühlt. Ich war dort nicht daheim. Es ist das gleiche Stück wie sonst auch. Es ist alles überhaupt kein Problem. Er hat gesagt, es hat mir nicht taugt. Und tatsächlich, seitdem, ist jetzt auch ein paar Jahre her, hat er gesagt, er hilft nicht mehr aus, er springt nicht mehr ein. Das war für ihn so unangenehm, mehrfach dann. Mehrfach, ja, ja, ich verstehe das. Dass er gesagt hat, also selbst In einem großen Orchester hast du das, wo du sagst, da bist aa zammgspielt und zammgkatzt. Na, trotzdem, na klar. Ich weiß, was geschieht. Die sind tagtäglich, dann die gemeinsam musizieren. Ja. Durch Probenarbeit und so weiter, Erarbeiten von Stücken und so weiter natürlich. Da kommt ja viel zusammen. Die sind jeden Tag zusammen. Ne? Definitiv. Wechselt im Laufe der Jahre immer wieder, kleinweise natürlich, aber im Prinzip sind die immer beieinander. Ja. Ja, absolut. Und ich mein, es ist halt so, es ist ja so, wenn oftmals, wir sitzen wo, ich siech am gar nicht und ich weiß genau, er muss jetzt niesen. Ja. Ich weiß es ganz genau. Er singt Hausnummer, nicht? Er singt ein Stickel. Und ich merk schon. Und ich fang automatisch zu singen an. Oder umgekehrt, aber ich merk, jetzt Klaus, jetzt kommt der, ja, jetzt sing ich. Ja, jetzt sing ich, jetzt muss ich weiter singen. Ja, das macht ja nichts, aber es ist, ja. Ja, drum, aber Oder wenn man sieht, dass so Atempausen oder was, man merkt, okay, der hat jetzt kurz falsch geatmet, nicht so richtig eigentlich, wie man sollte beim Singen, also falsch gedacht kurz, dass es da noch weitergeht, und dann macht man kurze Pause einfach. Das geht auch automatisch einfach, nicht? Dann kann der andere kurz mal einen Gachen leichter Luft holen und wieder weiter singen, nicht? Das sind so Sachen, nicht? Das spürt man einfach dann im Laufe der Zeit. Ja, definitiv, ja. Aber es freut mich sehr. Danke, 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 ja. Hannes, danke für das Lob. Das ist gut. Der Iron Acker sagt, der Juli ist 16er lustig. Schrammelklang, Kultursommer und Sierndorf. Ja, stimmt. Stimmt, Kultursommer haben wir auch. Spielen wir auch. Der Kultursommer ist durch. Der ist im Juni. Der ist im Juni. Der ist im Juni, glaub ich. Der ist im Juni. Iron Acker. Wenn ich mich nicht täusche jetzt, ja. Weltklasse, Weltklasse, sag ich. Denne sind vom Monkey putzen. Nein, ich putz keine Motorradl. Nicht einmal die, die ich verkauf. Die muss einer so kaufen, das ist, ja. Mega gespielt, ein paar Lieder, jawohl. 30 Jahre einander aushalten ist eine Leistung, das stimmt. Das stimmt, ja, da hast du wirklich recht. Ja. So, schau da was an, Maria-Louise Leb ist auch da. Und ich glaube, wir sind, wenn ich so ein bisschen geschichtlich, kenne ich mich ein bisschen aus, das längst dienende, der längst zusammenspielende Duo in der Wiener Liedszene, die es jemals gegeben hat, glaube ich. Über 30 Jahre. Na, haben wir nicht noch ein Jahr auf? Haben wir nicht noch ein Jahr auf? Na, Blödsinn! Fred, nein, wir sind immer nur die Zweiten. Ja, weil Spatzen. Werner Spatzen sind eigentlich, ja, genau. Fredi Gradinger, Rudi Kruschel. Weil vor uns die längsten waren Stadlmayr-Gruppe. Nein, die haben gar nicht so lange zusammen. Die haben gar nicht so lange. So 20, 25 Jahre. Na ja, geht nicht so lange. Na ja, aber kürzer als wir, nicht? Na ja, schon, aber wir waren ja noch. Kemeta, Holbig waren sehr lange beisammen auch, Jahrzehnte. Die haben im Krieg schon angefangen zum Spielen vorher, mit den Schrammel, also Paul Holbig und Franz Kemeta. Ja. Alt-Wiener Künstlerduo. Bis in die 70er. Na, die haben immer, die zwei waren, okay, selbst die ganzen Schrammelpartien war immer, also die Stammbesetzung war eigentlich Holbig und Kemeta, ja, die zwei waren immer, die Geiger sind halt dann austauscht worden meistens, aber die zwei waren eigentlich fast immer dabei. Ja. Ich verstehe. Das Alt-Wiener Künstlerduo, ja. Die haben auch Jahrzehnte zusammengespielt, ja. Aber dann war schon, dann war schon, dann Rudiner Reiser war nicht so lange. Nein, die waren nicht so lang. Nein, dann war schon Stadlmayr-Gruppe. Stadlmayr-Gruppe war Weil Holzer Schafer auch nicht, die waren auch nicht so lang. Nein, weil zuerst hat ja der Walter mit seinem Bruder gespielt, bis der gestorben ist, und dann jahrelang der Walter ausgeholfen, woanders immer, und dann kam der Schafer Kurti, ja. Und es sind nur die Werner Spatzen noch. Die Werner Spatzen, ja. Die so lang. Ja. Ja, schau. Man muss nur aushalten, man muss nur durchhalten, dann gehört man auch zu irgendwem dazu. Bei mir ist er im Juli eingetragen, sagt Iron Acker. Muss ich danach schauen? Ja, unbedingt. Oder kann wer nachschauen auf unserer Homepage? Ich will den Computer nicht überstrapazieren. Wenn wir in Kultursommer Wien eingetragen haben, da spielen wir. Naja. Die Schuster Bockerl. Ja, Noten hab ich auch, Wolfgang. Ich hab mir das schon ein paar Mal überlegt, weil ich jetzt gern spielen, aber wir haben's nicht in den Ohren und es wird wirklich nicht gewünscht. Überhaupt nicht. Gar nicht. Ich kenn einen einzigen, der sich's gewünscht hat bisher, das war der Baldi, der Selic. Der Selic, ja, ja, genau. Ja, sonst, aber es ist ein schönes Lied, in der Tat, ja. Schau, die Nia ist leiwand, die Nia schaut schon. 51 Zuschauer und nur 20 Daumen nach oben. Drückt's mal alle drauf, glaub ich auch. Das geht aber nicht. Danke, Nia. Danke, Nia, dass du einmal reinfährst. Danke, danke. Haut's eine die Daumen hoch und wenn wir schon da so beieinander sind, wenn wir das da schon so, ich muss nur finden, ich wollte das jetzt da thematisch schön reindrucken. Haben wir schon, haben wir schon. Schmattes, haut's eine, wenn euch die Musi taugt, haut's eine bitte einen Schmattes, einen Obolus. Des hat so knirwa. A Gerstl für die Musi. Schaut, wir machen das ja alles kostenlos. Nur der Liebe wegen und dem Rausche. Ja. Die Instrumente kosten ein Vermögen. Ein Vermögen. Im Bartik aushalten da in der Klause. Morgen muss ich schon wieder Reparaturen selbst erledigen. Ja, in der Werkstatt schon wieder. Nicht bei der, bei der anderen. Aber das ist nichts Grobes, aber trotzdem. Es geht rund, meine lieben Hautseine. Na, Schmäh beiseite, wir würden uns sehr freuen. Stellt euch vor, der Hurt geht rum, ein bissel Musi ist gemacht worden. Ja, also wir spielen ja noch weiter, aber es geht ein Hurt rum, ein Körberl, da haut's was rein für die Musi. Also. Über PayPal, über Überweisung, als Kanalmitgliedschaft. Das würde bedeuten 4,99 € im Monat. Das entspricht ein Achtel an jeden von uns beim Taschler. Und ja, welche Möglichkeit auch immer noch besteht. Ihr kennt's auch, wenn ihr Amazon-Einkäufer seid, kauft's doch, also steigt über unseren Link ein auf Amazon, dann kriegen wir eine Provision, wenn ihr was kauft. Muss aber gar nichts mit unseren Sachen zu tun haben. Nein. Aber wie gesagt, diese Möglichkeiten gibt es, uns zu unterstützen. Wir danken euch herzlichst dafür. Danke, danke. Und freuen uns über euren Schmattes. Ein Obolus. Danke euch. Der Obolus war eigentlich immer eher nobel, gell? Der Obolus war nobler als der Schmattes. Der Schmattes war so der, ja, der Schmattes halt, nicht? Ja, genau. Die legerere Art davon eigentlich, wenn man so sagen will. Ja. Hat jetzt schon wer reingeschaut? Schau, all mein Stuff ist auch da. Christi Gott, jawohl. Ja, die Genossen noch mit euch einen Abend genießen. Wenn's wieder am Abend war, ja, unbedingt, Hochofen, das müssen wir machen. Na sicher. Ihr müsst einmal zum Taschler kommen. Da legst die Uhren an. Im kleinen Innenhof. Da legst die Uhren an. Das war immer wieder, ich erzähle diese Geschichte wahrscheinlich zum 300. Male, aber es liegt daran, dass es mich wirklich beeindruckt hat. Der Taschler, da passen rein 40 Leute. Na, 45, wenn du stopfst. 50, wenn sie gestopft sind. Ja, gut, aber 50 ist schon. Da sitzen sie übereinander. Ist er aufgegangen. Aber sagen wir ja, sagen wir 50 passen rein. Die gleiche Menge passt in den Innenhof. Das ist eigentlich eine super Geschichte. Gleich groß, ja. Weil wenn man eben dann in der wärmeren Jahreszeit beim Taschler reserviert oder nicht, dann reserviert er draußen und drinnen, weil dann heißt es, also wir spielen draußen und falls da ein Weder kommt, können alle problemlos reinwandern. Und wer dann immer so extra noch dazukommt, der sagt immer, ihr kennt euch reinsetzen, ein Riesenfenster aufgemacht, ne? Ihr kennt euch reinsetzen, kennt zuhören, aber wenn's regnen sollte, dann habt ihr kein Sadel, weil die Leute müssen rein und so. Und wir haben gespielt, das ist schon ein paar Jahre her jetzt, im Garten. Und das war über den Lauf des Abends sind immer mehr Leute gekommen. Und die sind aber so, im Garten, da tust du dann schon leichter, da hast du dann so, weißt du, so Fasseln, wo du halt stehen kannst. Und nachher gleich beim Eingang kann man stehen hinten oder so, nicht? Oder also das ist auch ein bisschen ein Ding und da sind schon. Man kann einige, wie gesagt, einige von drinnen durch die riesigen verandaartige Fenster offen sind, ausschauen auch und so weiter, nicht? Und da waren viel mehr Leute da als die 50. Es hat sich so aufgehört und es war dann so, dass es wirklich eine mörderisch gute Stimmung war. Stimmung heißt nicht Holodaro-Stimmung, sondern das war, die Leute waren, also wir haben gespielt und das war, du hast gemerkt, das war einfach eins. Also das Publikum, hat sich so ergeben, Musik war eines. Fantastisch. Und wir spielen, ich nehme an, es waren die Teetans. Ich glaub, ja. Weil ich glaub, ziemlich sicher, die Teetans von Johann Schramme. Ganz sicher sogar, ich weiß schon wieder, ja. Ganz sicher, ganz sicher, ja. Und es war mucksmäuschenstill. Und es war dann wirklich so, dass wir das gespielt haben. Der letzte Ton war verklungen und es waren immer noch gefühlt eine Minute, aber es wären halt 3, 4, 5 Sekunden, aber mächtig lang war es noch immer komplett still. Also nicht einmal drinnen ein Glasl waschen oder einschenken gehört, nix. Und dann ein Applaus hat eingesetzt, also unglaublich. Und vor allem diese Stille war so spannend, weil es nicht unangenehm war. Nein, das war mystisch. Das ist ganz, ganz eigene. Und das Spannende war, dass nämlich viele Gäste gesagt haben, sie waren selber so in dieser Ganselhaut drinnen und wie dann der Applaus gekommen ist, hat jeder noch einmal mehr Ganselhaut gehabt. Und dann ist so durch, da haben wir so durchgezählt, also respektive die Susanne hat dann durchgezählt. Durchgezählt, ja. Wie viele Leute sind eigentlich da in dem Garten? Und hat gesagt, 75 Leute. Sind jetzt da. Und da hab ich mir gedacht, Alter, wo sind die? Weil das gibt's ja nicht, das ist ja kein Platz. Aber die sind alle, die sind übereinander gesessen, gestanden und was auch immer. Und jetzt kommt der springende Punkt. Eine Stille, die durch 75 Menschen in einem kleinen Raum verursacht wird, ist was anderes wie die Stille, wenn keiner da ist. Komplett anders. Bist du deppert. Und das werde ich nie vergessen. Und ich werde sagen, ihr werdet euch die Pawlatschen anschauen noch in 250 Jahren. Und ich werde die Geschichte noch immer erzählen. Ja, tut mir leid, aber es ist ja, das ist aber auch, die Geschichte ist es aber auch wirklich wert, weil diese Stimmung, sowas kann man eigentlich eh nicht beschreiben, da muss man dabei gewesen sein. Ja. Und das kannst nicht planen, sowas. Und das ist das auch einer der Punkte, warum man Musiker ist eigentlich und das so gern macht. Auf jeden Fall. Also Hochofen. Einer der vielen, vielen, vielen Punkte und Gründe, ja. David, ich empfehle dir die Achse des Bösen, ist jetzt ein Insiderschmäh. Ich empfehle den Taschler, aber natürlich alle anderen, wo wir spielen, ist super. Also das ist jetzt nicht, aber das in dem Fall jetzt, da wollte ich das nur so gesagt haben. Der Ossi Oswald meint, Worried Man Skiffle Group, das war wohl die längste Band von Wien, allerdings Skiffle Music. Ja. Genau, ich hab geredet von Wienerli Duos. Wienerli Duo, oder als Barkel. Oh, du hast recht, natürlich. Mit denen haben wir schon zusammengespielt. Ja. Worried Man Skiffle Group und die Sechzehner Buam beim Tschauner vor vielen Jahren. Vielen Jahren schon, ja. Vor sehr lang, legendär. Da war wirklich noch die Originalbesetzung. Ja. Der Ernesto ist auch da, jawohl. Servus. Was sagt der Raffi? Long story short, Willie Nelson 90 live at, long story short, Willie Nelson 90 live at the Hollywood Bowl. Ja. Ist die definitive Musikveröffentlichung der mit Stars gespickten Konzerte. Ja, stimmt. Stimmt, ja. Der Willie lebt und spielt immer noch, ja. Ulrike Huber, so alt schaut sie gar nicht aus. Ja. Servus, Uli. Das ist sehr lieb von dir, dass du es da reinschreibst, aber ja. Danke. Der Hannes Spießlehner fragt, wie viele Instrumente hast du leicht, Patrick? Also für den Live-Einsatz wirklich, wo ich drauf spiel, sind's zwei eigentlich. Zwei fast identische. Das hat einen Grund, falls bei einer irgendwas passiert, es kann immer was im Bühnenbetrieb oder irgendwas passieren, dass man wechseln kann. Aber ich hab noch ein paar alte Schrammelharmonikas auch noch, und die sind aber, die meisten sind nicht wirklich spielbar mehr davon, muss ich sagen. Und noch zwei steirische Harmonikas hab ich auch noch. Ja, mehrere, also mehrere Instrumente, ja. Der Rudi. Und es kommt jetzt ein Jazz-Akkordeon auch noch dazu. Jetzt muss ich selber nachschauen. Nächstes Jahr. Im Laufe des oder nächsten Jahres werden wir sehen. Ein Jazz, ein Jazz-Quetschen. Ja, jetzt muss ich selber nachschauen, wann wir spielen. Das gibt's nicht. Das ist nichts eingetragen bei uns. Hab ich schon vor langer Zeit geschickt dir, nicht? Also, das ist aber interessant. Im Kultursommer, na sicher, ja, ja, ja. Reparierst du Quetschen, fragt der Rudi Korbes. Hab beim letzten Mal vergessen für den Obolus, kommt noch. Bravo. Ja, das passt schon. Das geht immer. So, jetzt muss ich aber schauen, jetzt muss ich aber schauen. Ganz kurz, Freunde, gleich haben wir's. Da ist Kurkonzert, Hoffest, was eine Hochzeit. Kultursommer, 10. Juli. Also doch 10. Juli. Okay, doch 10. Juli. Okay, du bist alles durcheinander. Donnerstag. Alles stimmt. Ein Donnerstag, ja, Donnerstag hab ich gewusst. Ja, Donnerstag passt, passt. Und der steht nicht auf der Homepage, oder was? Oh ja, der steht sicher auf der Homepage. Da hab ich sicher. Da muss ich dann aber schauen. Aber auf jeden Fall, das haben wir gecheckt. Aufgrund der vielen Termine komme ich jetzt auch schon durcheinander. Ja. Ich muss immer nachschauen. Ja, na klar. Gott sei Dank spielen wir viel. Gott sei Dank, ja. Gott sei Dank spielen wir viel. Ja. Rudi kommt am 8. zum Taschler, Weltklasse. Jawohl. Jawohl, jawohl, jawohl. Am 10.7., 7., der passt. So, all my stuff, für sowas ist man Musiker. Genau für solche besonderen Gänsehautmomente. Absolut. Auch, ja, ja, genau. Das wirkt alles auf, das kannst du nicht, aber es ist ja so, das ist ja nicht nur jetzt, das ist jetzt das, was mir so taugt. Nicht, ich fühl mich geil dabei, weil das könnt ich mir schon vorstellen, wenn's, weiß ich nicht, vor 70.000 Menschen in einem Stadion oder 100.000 Menschen, Donauinsel, Bühne, Hauptbühne, du stehst dort, das ist sicher für dich ein Wahnsinn. Aber für mich ist das noch unglaublich Geilere, so wie eben dieser Moment. Da waren 75 Leute plus wir zwei. Plus der Manfred und die Susanne vom Taschler. So. Also, wir sind da, wir spielen, die horchen zu, die tauchen ein, wir tauchen ein und wir werden auf einmal eins und das ist für jeden ein geiler Moment. Das ist das Schöne, ja. Das ist eben so dieses, das ist dieses gemeinsame Miteinander und auch, ich sag das immer, der musikalische Nahkampf, weil wir ja beim Daschler wirklich mittendrin sind. Wir sind nicht auf der Bühne, wir sitzen wirklich mittendrin. Ja, eh, ne, das Und da kriegst du das auch so vom Publikum so direkt mit, weißt? Das ist fantastisch. Ich möchte das nicht missen auch. Damals ja überhaupt, weil da war der alte Nussbaum noch. Ja. Und da sind wir ja wirklich in der Mitte gesessen. Das ist irre. KTM Junkie meint, Klaus, spielt ihr nicht beim Wernherrn-Festival oder ist das andere Musik? Nein, nein, das ist eh die Musik. Letztes Jahr haben wir eben die Eröffnung gespielt zum Beispiel. Heuer bei der CD-Präsentation von der letztigen CD, wo auch eine Nummer von uns drauf ist. Genau. Also wir waren Und wir werden dann nächstes Jahr werden wir wieder. Heuer waren wir quasi eh schon gebucht, früher, daher nicht mehr. Ich nehme an, nächstes Jahr, oder hoffen wir, dass Ich hoffe doch, ich hoffe doch sehr, ja. Aber grundsätzlich schon. Always Tough, ja, legendär. Mein absolutes legendärstes Lied von der Worried Man Skiffle Group ist ja das, ich weiß gar nicht, wie es heißt, aber das, Leider bin ich nimmer hier. Nee, aber so heißt es ja nicht. Ne? Nein, das heißt, gleich hab ich's. Wandern durch den Wienerwald oder irgend sowas. Aber leider bin ich mied von ganz was anderem, nämlich vom Wandern durch den Wienerwald. Das ist Weltklasse. Das ist mein Meine Schweißler, die dann brennen vom vielen Rennen und so. Ja. Das ist gut, die Nummer, ja. Marie-Louise Lieb sagt auch, das gehört dazu, diese Geschichten unter die Haut gehen, definitiv. Ossi Oswald, ich empfehle die Band Grimming aus der Steiermark, auch top bestimmt. Ja, danke für den Tipp. Danke. Ja, da steht nichts davon. Na, Aaron Acker, danke für den Hinweis. Da muss ich schauen, was da los ist. Weil eingetragen habe ich es, also muss ich da irgendwas falsch geklickt haben, dass nicht ist. Danke für den Hinweis, ja. Na, steht nicht auf der Homepage, sagt der Wolfgang. Danke schön. Okay, danke, danke. Auch Sabine Sass, habt schon nachgeschaut, aber ihr seid ja Wahnsinn. Du, die Sabine schreibt am 16., aber, nein, am 10. geht's nämlich, genau. Haben wir zuerst grad festgestellt. Long story short, Willie Nelson 90er, das ist schon wild. Wenn ihr mal im Happelstadion spielt, findet ihr und die 50 anderen sicher auch geil. Das stimmt. Wenn man mit 50 Leuten ins Happelstadion, das war auch was. Da sparst du die Technik. Die Technik, ja. Dann kriegst du keine Anzeige wegen der Lautstärke, nichts, ne? Ist überhaupt kein Thema damit, ja. Der Georg Scheurer sagt, ja, war beim Lendner, beim Werner Gmiert auch knapp so weit. Ja, diesen Moment, das haben wir eh Gott sei Dank öfters. Aber dort kam noch mal wirklich verstärkt diese Menge an Leuten, die komplett still war. Also überfüllt. Also das war, da sind ja eben, wie gesagt, da passen eine, also Und das war im Sommer die einen Sitzplatz haben. Es war im Sommer so ein wirklich heißer Tag, weißt, alle halb nackert, alle so. Das war wirklich ganz eine eigene Stimmung. Alle Wie du das erzählst, das war kein Rock'n'Roll. Aber es war wirklich schön. Na, schön war es. Alle halb nackert, wie du das erzählst, ne? Dann haben wir schon wieder, zack, jetzt ist wie Rammstein. Nein, aber unter der Bühne wird schwierig bei uns. Unter der Bühne ist der Schickbackel gegen als unterm Sessel, ne? Ja. Wo spielt ihr beim Kultursommer, fragt der Stefan. Im Park, wie heißt der Park? Wilhelmsdorfer Park? Ich verstehe. Weiß ich jetzt nicht, ich schaue jetzt wirklich nach, warum das nicht drinsteht. Schau, bitte, bitte schau nach, Klaus. Dann spielen wir gleich. Ich verstehe es aber auch nicht, wieso eigentlich, weil schon lange, lange ausgemacht und alles schon eigentlich überall eingestellt, ja. Weil das ist. Oder kann das schon wieder sein, dass man nicht runterscrollen kann, dass das nicht weitergeht? Das wäre natürlich. Dass man es am Handy sieht und aber am Start, oder umgekehrt, am Handy nicht sieht und nur am Ding sieht? Es ist nicht drin. Ist nicht drinnen? Okay. Also ich habe jetzt am Google-Kalender geschaut, ist tatsächlich nicht drinnen. Ich danke euch schön für den Hinweis. Danke, danke euch. Ganz ein großes Danke an euch. Also das sind halt Pawlatschisti bei uns. Da wird mitgedacht und mitgearbeitet. Das gefällt mir. Danke euch. Super. Und spielen tun wir am 10. Juli 20 Uhr bis 21 Uhr, eine Stunde immer, im Wilhelmsdorfer Park im 12. Bezirk in Meidling. Aßmayergasse 59, Aßmayergasse. Aber das steht morgen drin, also das tue ich rein. Das will ich nicht vergessen. Warte, ich schreibe mir jetzt eine Notiz. Ich schreibe mir jetzt eine Notiz. Schreib sofort eine Notiz. Ich will nicht am Handy, aber ich schreibe mir jetzt. Oh ja, nein, das ist alles in Ordnung, du. Du, die verständlichsten Leute, die arbeiten ja mit alle hier auch heute, nicht? Das ist ja das Schöne. Und das ist ja wirklich, das haben nicht alle Leute nämlich, weißt? Du, wieso immer? Ich glaub nämlich, so, das, ach so, warte mal. Der Iron Ackermann, im Happelstadion sitzen wir dann alle im 16er Raum, ja. Ja, genau. Ja. Nein, du hast auf der Wiesn. Im 16er Raum, ach so, ja, Entschuldigung. Da hat jetzt der unwissende Kicker nicht schon. Also Stefanie Hoff, passt, Wilhelmsdorfer Park, aber wie gesagt, ab morgen steht das auf der Homepage. Ja. Ja. Ja, seid nett zu eurem Homepage-Betreuer, jeder macht Fehler. Genau. Bitteschön, seid nett zu ihm. Danke, All My Stuff. All My Stuff, danke da schön. Ja. Weil ich mein, wirklich, das ist ein Wahnsinn. Warum das fehlt? Ich hätte schwören können. Ich hätte schwören. Mir ist nämlich auch nicht aufgefallen. Ja, aber es kommt vor. Aber Gott sei Dank hat sich das jetzt so ergeben. Ich mein, muss man jetzt auf der anderen Seite natürlich auch wieder sagen, es ist jetzt weniger schlimm, es steht der Kultursommer nicht drinnen, als es steht jetzt zum Beispiel der Daschler nicht drinstehen. Nicht? Das war anders. Nicht? Kleiner Schluck, nehmen wir einen kleinen Schluck, kleinen Schluck. Denkt an den Schmattes, bitte, gell? Denkt an den Schmattes. Ihr seht ja, wie durcheinander ich schon bin. In dem Park habe ich quasi meine ersten vier, fünf Lebensjahre verbracht. Stefaner, Weltklasse. 20 Uhr. Ist ein Fixtermin. Stefan, super. Ja, passt. Freu mich. Na bitte. Der Wahnsinn. Einen haben wir schon. Einen Zuschauer haben wir schon. Der Rudi Korbes hat's auch nicht weit, glaub ich. Der ist ja auch im 12. daheim. Meidling, no sleep till Meidling. Meidling, ja. Bringen wir das zusammen, das Meidlinger L? Das hab ich schon lange nicht gespielt. Ja, eben, darum sag ich ja. Ein paar Dinge mehr, ja, ja. Ich hab's geschrieben. Der Text ist von Gerd Plabold, die Musik ist von mir, deswegen muss mir der Patrick sagen, welcher Tonart ich das geschrieben hab. Ah, in Gustav. Gustav. In Wien gibt's 23 Bezirke, wenn man schaut. A jeder is in Ordnung, nur bei uns, da gibt's an Laut. Den bringen's in die anderen Bezirke net so hin. Bei uns dagegen kann jeder den Kruder so, wie er is. Wann mich wer fragt, woher ich bin, dann sag ich net nur einfach Wien. Ich bin aus em Meidlinger Holz und dabei bin ich wirklich stolz. Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Mir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer mich hört, weiß auf der Stell, mir haben des unverfälschte, unfeudale, durch und durch originale, weltberühmte Meidlinger L. Sogar der alte Kaiser hat fast so wie wir geredt. Vielleicht a wenig nasaler, aber Hochdeutsch war des net. Wer so redt wie an jeden, der schon aufgewachsen is, bringt Leben in sein Reden. Des weiß man ohnedies. Wann mich wer fragt, woher ich bin, dem sag ich net nur einfach Wien. Ich bin aus Meidlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Mir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Stell, mir haben des unverfälschte, unfeudale, durch und durch originale, unverfälschte Meidlinger L. Jawohl. Uns kennt, der weiß des eh, mir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Städel. Mir haben das unverfälschte, unfeudale, durch und durch originale, weltberühmte Mödlinger Edel. Jawohl. Kann man das sagen? Ich wollte natürlich dann noch sofort erwähnen. Auch das Heimatlied der Familie Mayrhofer natürlich. Wollte ich jetzt noch ergänzen. Aber natürlich. Sie werden uns an diesem Tage nicht Gesellschaft leisten in Mödling, sondern werden in Litschau, wo sie noch, weilen noch in Litschau zu dieser Zeit, ja. Was heißt an uns denken? Ich hoffe, ihr werdet auf uns ein Achterl heben. An uns denken, da hat ja keiner was davon. Vom Denken. Vom Trinken, da haben wir was. Jawohl, ein Wahnsinn, ein Wahnsinn. Was haben wir da, was haben wir da? Ich bin fast ums Eck. Bravo, Wolfgang, da werden wir sich auch sehen dort. Schau, Josef Tadler ist auch da. Jawohl. Das Mödlinger Edel, das ist so gut. Das Lied kenn ich noch gar nicht. Das ist so gut. Danke, Ossi Oswald. Ja. Dankeschön. Wie gesagt, Text vom Gerhard Plabold, den ich mir erlaubt habe zu vertonen. Vor einiger Zeit auch schon wieder, gell? Ist das schon wieder? Das ist auch schon wieder 3 Jahre, 2 Jahre, 3 Jahre, ich weiß nicht, 4 Jahre. Stimmt, der Acker, ja. Eigentlich kann man das nicht erfinden. Ein Floridsdorfer aus Ottakring schreibt vom Mödlinger Edel. Das stimmt. Ja, das ist ein Wahnsinn. Ja. Trinken wir noch ein Flascherl Wein aus Mödlinger Edel, ja. Was haben wir da? Schau, bravo. Josef Tadler ist im Wohnzimmer. Jawohl. Sankt Mödling, Entschuldigung, Herr Korbes. Bitte, bitte, Rudi. Ja, bitte. Rodolfo Corbezo hat zu Recht markiert. Ja, ja. Das heißt Sankt Mödling. Ja. Bravo. Flascherl, Franz M., kein Achterl, sondern Flascherl, wir sind wieder gut. Wir sind wieder gut, jawohl. 23er Trio war das, glaube ich, sagt Iron Acker. So, Freunde. Und in Litschau, lieber Franz, ja. Weißt eh. Wir dann nicht achteln, wir dann flascheln. Richtig. Richtig. Wir fangen ja an, wie stets. Dank unserer Isabella M. haben wir einen Sodel? Einen Sodel am Freitag schon um 1 beim Kaufmann in Litschau. Wenn wir ankommen, das ist bei uns Tradition, noch vorm Einchecken, bevor noch irgendwas geschieht. Das machst du. Also du bist meistens noch schon früher dran. Ja, du bist der Bravere halt. Gott sei Dank hab ich's letztes Jahr auch gemacht, weil da ist ein bisschen ein Hoppala passiert in 10. Ja, das ist wieder eine andere Geschichte, ja. Gott sei Dank war ich schon ein bisschen früher dort. Wurde aber alles behoben, alles behoben, alles leiwand gemacht. Alles gut gemacht, ja. Aber da war's gut, ja, aber da hätte man schön geschaut. Hoppala, hoppala. Und vor allem, ja. Und da haben wir ja so, wir haben ja unseren Spielbeginn dann um 17 Uhr. 17 Uhr, ja, genau. Heuer auch wieder, ja. Heuer wieder. Bis 19:30 Uhr. Bis 19 Uhr. Oder 19 Uhr. So 2 Stunden. Schon ein bisschen dahin gimpern, so schön, ein bisschen als Einstimmung für die Leute, wenn sie reinkommen und so ein bisschen spielen, ne? Ja. Schön. Nennt sich Schrammelglühen, diese Geschichte. Und dann spielen wir nach dem Hauptprogramm. Also das ist um 23, nein, um 0 Uhr. Um circa 0 Uhr, sag ich einmal. Ja, zwischen 23:30 Uhr und 0:30 Uhr, so fängt das an. Bis 3 in der Früh. Bis um 2 in der Früh. Bis 2 in der Früh spielen wir dann dort. Aber um 13 Uhr sind wir beim Wirten. So schaut's aus. Und dann, der Rest ist Überlebensmodus. Der Rest ist Geschichte. Geht schon. Beim Wein darfst net fad sein, beim Lied musst schön staad sein, sonst hast nur die halbe Freud. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Busseln deep sein. Tust das net, tut's dir später einmal leid. Das Leben is ein Hutschen, einmal um, einmal unt. Am schnellsten verfliegt oft a glickliche Stund. Drum darfst niemals fad sein, kommt das Glück, musst schön staad sein, nagel's an. Weil weil sonst flieht's da davon. Beim Wein derfst net fad sein, beim Lied musst schee stad sein. Sonst hast nur die halbe Freid. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Busseln a Dieb sein. Tust das net, tut's da später amal leid. Das Leben is a Hutschen, amal oben, amal unten. Am schnellsten verfliegt oft a glickliche Stund. Drum derfst niemals fad sein, kommt das Glück, musst schee stad sein. Nagel's an, weil sonst flieht's da davon. Ein Genuss, Herr Kollege, mit dir. Mit dir Swing Jazz zu spielen, ist ein Traum. Das war Swing Jazz, war Swing Jazz? Ja, das ist Mainstream Jazz, sagt man so. Diese swingenden Chansons und Schlager, ich steh drauf. Ich glaub, man merkt's hoffentlich. Ja. Das ist ja schon eine schöne Nummer. Dabei eigentlich der Wienerlied-Komponist schlechthin hat dieses Lied geschrieben. Ferry Wunsch. Ja. Von ihm stammt ja auch „Heit kommen die Engländer auf Urlaub nach Wien“ als auch „Stellt's mir eine Rose in den Stall“. Genau. Ich fasse sofort wieder auf. Ja. War das ein Vorschlag? Nein, ich hätte ein anderes vorgeschlagen. Na bitte, gerne, machen wir ein anderes, gerne. Aber wir können das auch spielen. Machen wir. Wir lassen euch entscheiden. Ja, viel einfacher. Da sind wir nicht schuld, seid ihr schuld nämlich, weißt? Das ist Ja, pass auf. Ja, nein, und zwar, schau, da wär ein wichtiges auch da. Servus. Ja, hey, danke schön. Ja, Schluck. Du, das ist eigentlich die erste Frage. Ist noch was in der Flasche drin? Ja, ja. Ist eh noch was drin? Ja, ja. Ja, das ist gut. Gott sei Dank, weil das war jetzt ein bisschen meine Angst, wenn ich austrink, dass nichts mehr da war. Ist noch ein Schluckerl drinnen, ja. Wie viel ist noch drin? Schluckerl. Ist wie beim Pokern. Ich will sehen. Bitte, dann sehen Sie das, schauen Sie. Oh, schau, das war eh noch schön, danke. Ja. Naja, viel, naja, schau. Das hast du davon, das hast du davon. Ich blend noch mal kurz ein, ich blend noch mal kurz ein. Die Geschichte mit Schmattis. Ich blend's ein. Nur, weißt du, nur für den Fall, dass jemand denkt, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Kann man denen jetzt was zukommen lassen oder nicht? Und dem wollte ich nur jetzt das erleichtern. Ja, ja, man kann, man kann. Steht alles in der Videobeschreibung, wie ihr uns unterstützen könnt. Ich danke euch schön. Jetzt schon mal. Danke, danke, danke. Kloschirmtanz mit Darren Acker, haben wir, glaub ich, eh schon länger nicht gespielt, ne? Ja, ja, haben wir da Pawlatschen schon länger nicht gespielt? Ja, wahrscheinlich. Ja, reißen wir noch. Die Strophen muss ich halt kennen. Muss ich unterbrechen. Aber das ist, wenn man so lang zusammenspielt, ich kann ja ein bisschen Kontragitarre auch lesen, nämlich, weil ich brauch nur schauen, wo der Klaus mit dem Finger ist. Jetzt weiß ich, wir spielen in D-Dur. Das ist auch leiwand. Ich mein, ich weiß nicht, in welcher Tonart wir spielen. Das war rein, oh ja, ich hab jetzt gedacht, ich bin halt da, weißt, ich war halt auf Nummer, ich hab mich halt eingehängt da, ne? Da drunten beim Rotzenstadl, da wohnt ein sauberes Madl. Sitzt den ganzen Tag nur zwischen Fensterladeln. Und die Nobern Herren, die kommen aus der Stadt und schauen, was sie dort zum Verklopfen hat. Und der Wasserer Schani von der Jägerzöhn, der lässt Dresser durschten und geht lieber köhn. Reißt der Rankkogel auf, den er was er rupfen kann, draht er ihm en falschen Goder an. Auf der Gassen der Madeln boschen, schöne Frauen 's Geld verhauen. Wenn man se ihnen wegnimmt, e bissel auf die Gurgel springt, reißen s' die Fieß i und schreien: Juch! Da drunt beim Würstelbrader, bei der Geisterbahn, da suchen s' jetzt en Tod, dass man se fürchten kann. Ich hätt e Schwiegermutter, ja, die hat eh nix zu tun, und die war für die Hocken wie geboren. Und mein Haberer, der hat kein Silbergulden, nur en Haufen Kinder und en Pinkel Schulden. Der greift kei Arbeit an, da is er viel zu schwach. Ja, aber saufen tut er wie e Loch. Auf der Gassen der Madeln boschen, schöne Frauen 's Geld verhauen. Wenn man se ihnen wegnimmt, e bissel auf die Gurgel springt, reißen s' die Fieß i und schreien: Juchhei! Der gstutzte Fleckerl-Ferl hat zwei Resserrenner, die von jedem Kupfer ihm es Gerstl brennen. Und wann ihm eine schießt, da weiß a jede gewiss, dass e Botzerfahrer packt im Gfriss. Auf der Gassen der Madeln boschen, schöne Frauen 's Geld verhauen. Wenn man se ihnen wegnimmt, e bissel auf die Gurgel springt, reißen s' die Fieß i und schreien: Juchhei! Auf der Gassen der Madeln boschen, schöne Frauen 's Geld verhauen. Wenn man se ihnen wegnimmt, e bissel auf die Gurgel springt, reißen s' die Fieß i und schreien: Juchhei! Jawohl, so schaut's aus. Für den Ackerl, für den Ackerl. Schau, Mister Richie Obolus ist schon da. Weltklasse, dank dir schön. Dankeschön. Schon sehr, sehr lässig, sehr lässig, danke euch vielmals. Ja, mir ist vorher eingefallen, ja. Marli Nagel. Jesus, Kinder, kost's den Wein. Das war doch. Warte, ich muss noch für einen Schluck noch. Moment. Du willst immer gleich Turbo, Turbo, Turbo. Weißt du, spiel, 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 da bin ich, warte, da bin ich unverbesserlich. Spielen, spielen, die Leute gängen schon, weißt? Ja, das muss man erklären, das ist ein bisschen ein Insiderschmäh. Das ist ein Insiderschmäh. Da haben wir angefangen zum Spielen und es waren schon manche Wirten, waren schon wirkliche Arschlöcher. Aber im Nachhinein teilweise auch lustig. Ja. Und das war wirklich, wir haben gespielt, Stund durch. Und sitzen so mit den Instrumenten und rauchen uns eine an. Ja. Und der Wirt geht halt grad vorbei, weil er halt was serviert oder was. Der hat sich den ganzen Abend nicht um uns gekümmert, aber er sieht uns, wie wir da sitzen und eine rauchen. Zwei junge Buben noch damals, nicht? Und der kommt zu und sagt: „Spielen, spielen, spielen.“ Apropos. „Spielen, spielen, spielen, die Leute gängen schon.“ Das war wirklich. Da haben wir gedacht, wir spielen eine Stunde ohne eine einzige Pause, dann rauchen wir uns eine gemütlich an. Und was ist? Er geht vorbei und sagt: „Na, spielen, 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 die gängen schon, schau, der Tisch geht schon.“ Ja, was nicht spielt. Die Leute gängen schon, ja. Und glaubt's mir eines, es gibt so eine Geschichte oder eine Realität. Keiner geht. Keiner geht. Wenn die Musik nicht spielt. Also, keiner geht. Das mag maximal dann sein, wenn's eben schon spät ist und es sind welche noch sitzen geblieben, sie wären schon gegangen, wenn nicht noch die Musik gespielt hätte. Ja, ja, genau. Jetzt hört die aber auf und machen ein paar, was immer, sagst, passt, jetzt können wir gehen. Aber keiner geht zum Heirigen, keiner geht zum Heirigen und sagt so, die spielen ja gar nicht durch und gehen ja deswegen. Aber das war halt damals, das war halt, aber der hat uns halt da, ja, Ich war halt ein Trottel. Aber auf jeden Fall ist das bei uns ein Insider. Spielen, spielen, spielen. Die Leute gehen schon. So. Wollte ich nur erklärt haben. Schönen Abend, bis bald, sagt der Markus Erb. Pfiat di gut, schön, dass du dabei warst, danke schön. Ja, das sind die Quetscher. Das Telefonbuch. Nein, das machen wir heute nimmer, das Telefonbuch. Wolfgang, bitte nicht. Nee. Bitte dispensier mich. Heißt das, sagt man das so? Ich weiß nicht, was man damit meint. Dispensiert bist du? Dispensiert, bitte dispensier. Na, wir machen Manni Nagl. Ja, bist du bereit oder willst du ausholen vorher? Nein, nix. Ich rauch ja grad, weißt du? Das ist ja so. Der Onkel aus Nevada is a fescher kleiner Plader. Er hat die Wiener Madeln gern, drum kummt er aa so oft nach Wien. Und sein Weiberl schreibt er täglich: Was? Bin dir treu nur, wann grad möglich. Kost's, was kost's, schleppt's nur herbei. Der Onkel zahlt die Schlamperei. Jesses Kinder, was den Wein, meiner Seel, do grabst di ein. Schon das Farberl is erbracht, den kannst sunseln die ganze Nacht. Immer leichter wird der Sinn, wienerisch die Melodie. Leichtsinn, kumm und häng di ein, heit will ich nur selig sein. Heit hab ich mei Freistagel, rutscht's eich eine in mei Wagel, ich führ eich aus auf en Wein. In Grinzing soll er klasse sein. Hör mer, wo er sauers tanzen und vorm Tor hängt's grüne Kranzel. Sammer drin, das is doch klar, und singen miteinand im Chor. Jesses Kinder, kost den Wein, meiner Seel, do grabst di ein. Schon das Farberl is erbracht, den kannst sunseln die ganze Nacht. Immer leichter wird der Sinn, wienerisch die Melodie. Leichtsinn, kumm und häng di ein, heit will ich nur selig sein. Ungewohnt mit der zweiten Strophe begonnen, weil mir die erste nicht eingefallen ist. Ich hab's gemerkt, ich hab's gemerkt. Ich hab's gemerkt. Das ist recht ausgegangen, gell? Ist das ausgegangen? Ja. Na, Gott sei Dank so gesehen, nicht? Gut, dass die ausgegangen ist, nicht? Da verbrennt es nicht. Ja. Früher waren's verraucht im Aschenbecher. Wirklich wahr. Der Wolfgang hat das erkannt. Sklaventreiber gibt's überall, ja, ist ja Wahnsinn. Aber sehr Oswald begeistert mit einem Manni Nagl-Lied, jawohl. Kannst dudeln, Klaus? Nein, ich kann nicht dudeln. Ich kann nicht dudeln. Du sagst es, die des net schätzen kennen, haben ka Wiener Kultur, um den es eh net schad. Grad so a Musik kann die Jungen net, sagt die Marie-Louise Leb. Ja, ein paar Junge schon, aber halt die meisten nicht, sagen wir's so. Für den Höllriegelmarsch von Karl Nagl. Sagt der Ossi Oswald, nein, den lassen wir aus. Lassen wir aus. Alexander Hauser gefällt's, so schön. Ich tät sagen, pass auf, wir machen nochmal. Lord Dauer hat auch die Achtel rein. Der grüne Buschen winkt, ja, das könnte man auch machen. Können wir auch machen. Was machen wir noch? Ansonsten hätte ich mal gesagt, nochmal vielleicht, ja, Ich häng an meiner Wienerstadt, das haben wir auch schon länger nicht gespielt in der Pawlatschen. In der Pawlatschen, ja, stimmt. Ja, ja, ja. Aber lass mich vorher noch einen Schluck nehmen, bitte. Ja, dann nehme ich noch einen Zug. Es war nur ein Brainstorm. Nicht Grund, gleich mich total in die Schweißporen auslaufen zu lassen. Jetzt weiß ich, warum es so finster ist da. Weil das Licht nicht brennt. Aber es ist was? 10 vor 10. Soll ich es aufdrehen? Ich dreh's auf. Dreh's auf. Wir haben uns nämlich heute schon beim Vorarbeiten gewundert, warum es heute so finster ist, das Bild. Das ist der hintere, ja. So, auf jetzt. Nein, auf der Stirnseite, also auf der, da. Ja! Der Traum. Ja, da schau dir was an, was das ausmacht. Ja. Ja, ich mein, aber es sagt ja auch nichts, ne? Nein, aber es ist ja ein bissel nicht so aufgefallen heute, weil's draußen wirklich noch so hell war, ein Sonnenuntergang, ein wunderbarer draußen war, und das war so hell. Auf die Idee sind wir nicht gekommen. Ja. Es ist wieder mal. Das ist wieder einmalig. Aber das ist mir jetzt eingefallen so. Und wir haben wirklich, wir sind da gesessen, also 5 Minuten locker, und haben gesagt, das gibt's nicht. Ich hab mich da herumgespielt mit allen, ich hab gesagt, das gibt's ja nicht, ich hab ja nie, das war von Haus aus immer, aber es ist alles so, wie es gehört, das passt schon. Alles ganz normal eigentlich. Nichts, nicht? Und dann haben wir gesagt, na ja, dann wird's schon so sein, passt schon. Und jetzt bin ich draufgekommen. Aber du siehst es, ich bin draufgekommen. Ein Bild da auf einmal erst. Ein Bild, auf einmal sieht man was, gell? Die Leute haben zu wenig Geld, meint der Georg Scheurer. Die Reblaus, die Marie-Louise. Ja, die Reblaus. Wenn's nicht sein muss. Ja, Sabine Sass sagt, oh, die Erleuchtung. Das ist ja Wahnsinn, gell? Was da auf einmal für Licht ist. Licht macht das Bild. Aaron Acker, da kennen wir uns aus, gell? Da Ja. Die Glatzen glänzen zwar mehr, aber nur, wem interessiert's. Ja. Der Rudi Kuschel kann gut dudeln. Ja, der kann dudeln. Der kann dudeln, ja. Ich kann nicht dudeln. Das Dudeln, das musst kennen, dass noch halbwegs nach was klingt. Und selbst wenn du es sehr gut kannst, ist es oft so eine Sache. Mir gefällt es in der Regel nicht, aber so ein Dudler, also wenn du sagst eben, jetzt reißt ein Dudler an und der dudelt gut. Ein sehr schön ja auch zum Beispiel der Rudi mit der Stickler Marie. Super. Ja, ich mein, Tini Kainrath, Tini Kainrath für mich kann das sowieso gut, ja. Die kann das sowieso gut. Agnes Palmisano. Ja. Die waren ja die Ersten eigentlich, die das ein bisschen. Die Dorli eigentlich auch noch dazu, die Doris Windhager. Ja, aber die hört man nicht jetzt, ja. Aber mittlerweile, also so im Duo, im Spiel, also nicht, wo jetzt der Sänger als repräsentatives Element da steht, ist eindeutig Stickler Koschilo, muss ich sagen. Stickler Koschilo, ja. Weil das halt auch mit Mann, Frau natürlich auch nochmal dazukommt. Genau, genau. Also muss man echt sagen. Tanz und Haselbacher, Höllriegel, Tanz und Haslacher Marsch und der Omas Röckchen. Nein, das machen wir nicht, da sind wir gesperrt. Der David muss früh aus sein. Pfiat di Gott, Hoven. Pfiat di Gott, servus. Wer nicht dudeln kann, muss halt löffeln. Bravo, Aaron Acker. Da siehst du es, man findet seinen Weg. Ja. Na, Höllriegel und der Haselbacher Marsch, das ist natürlich ein Wahnsinn. Patrick hat ja, wenn er in guter Stimmung war, das eine oder andere Mal, also in Höllriegelmarsch haben wir nie gespielt, aber also in Höllriegeltanz, aber in Haselbacher Marsch, ein paar Strophen hast du da schon gerne mal von dir gegeben. Machen wir, aber machen wir nur live, aber nicht da in der Bawlatschen. Würde ich auch vorschlagen. Also wer jemals ein paar Strophen vom Haselbacher Marsch hören will, ja, von Patrick hören will, der möge live. Ich kann ja nicht einmal den inoffiziellen Titel da sagen, sind wir auch schon gesperrt. Stimmt. Ja, das geht nicht, das ist. Was, Rudi mit Stippich dudeln, sensationell. Der Stippich? Der Stippich dudelt auch, ja, mit seiner Frau gemeinsam auch. Ich wollte gerade sagen, die Maria hab ich schon mal dudeln gehört, die zwei zusammen, ja, ja. Der Helmut auch, ja, ja, der Stippich. Oder nicht bewusst ist. Ja, das stimmt, aber danke, Franz M., das ist ein wichtiger Hinweis. Stippichs. Ja, stimmt. Ja, die sind halt so jung in dem ganzen Ding, dass ich blöderweise, das ist wirklich mein Fehler, dass ich oft auf die Stippichs vergieß, nämlich. Ja. Die sind nämlich, nicht an sie denk. Die sind nämlich gut. Die sind sehr gut sogar. Also, Weltklasse. Weltklasse, aber ich, ja. Megi ist gerade in der U3. War bei der Präsentation zweier Orgel-CDs in Wien, jawohl. Weltklasse. Bravo, Megi. Bravo, Megi. So, pass auf, was haben wir jetzt gesagt? Mit was fangen wir jetzt an? Ja, Nali Nagel haben wir gesagt. Ja, ich hänge mal, und was haben wir vielleicht noch? Dann machen wir noch Die Leute haben zu wenig Geld. Zu wenig Geld. Machen wir auch noch, oder? Machen wir auch noch. Ja, sicher. Buschmarsch war auch noch. Buschmarsch machen wir auch. Ja, ja, ja. Die Wäschersleut, des war a Haberschlag, so voller Schneid. Im Silbergeld im Hosensack, des war a Dachs für d' Musi alle Tag. Dann in aller Früh san se mit dem Juckerzeigel voll hanor, noch Sievering außi auf an guten Wein. Ja, ja, die Zeit muss herrlich gewesen sein. Ich häng an meiner Wiener Stadt, ich kann's kein Mensch net sagen, und hat man dir oft weh getan, ich hilf dir alles ertragen. Mich bringen's aa net fort von dir, net um des ganze Gold der Welt. Der Herrgott zeigt uns schon den Weg, was Glick vom Himmel folgt. Ja, ich bin a echtes Wiener Kind, trag Schadl und Viereck, wings als angebindt. Als Bub bin ich im Hof umgehupft und hab dort die ersten Kreuzer geschupft. Der Werkelmann spielt auf zum Tanz die Hausherrenwette walzt mit Schuster Franz. Aufs Wasserbankl haben se mich aufgestellt und ich hab dudelt dann, dass alles hat gehüllt. Ich häng an meiner Wiener Stadt, ich kann's kein Mensch net sagen, und hat man dir oft weh getan, ich hilf dir alles ertragen. Mich bringen's aa net fort von dir, net um des ganze Gold der Welt. Der Herrgott zeigt uns schon den Weg, wo's Glick vom Himmel folgt. Fritz Wolferl. Jawohl. Für seine Frau, die Marli Nagl, geschrieben. Fast schon auch eine Art Hymne der Wiener eigentlich. Ich häng an meiner Wiener Stadt ist fast so eine Art, ja. Schau da, Oswald. Aber dann komm ich von Vorarlberg zu euch nach Wien. Hab ich eh vor. Bist du gescheit? Also, und da müssen wir aber wirklich, da musst, also in Höllriegl müssen wir nicht unbedingt, aber zumindest in, na, im Haselbacher? Haselbacher Marsch. Es ist, deswegen komm ich da immer ein bissl mit dem Haselbacher Marsch, weil nämlich die Wurscht, was ich heute hab, das ist von einem Bauern, der heißt Haselbacher. Ne? Beisching, Niederösterreich, Neunkirchen. Ja. Das ist der Haselbacher. Jedes Mal, wenn ich denk. Denkst du an einen Haselbacher Marsch? Auf der Brücke? Ja. Liegt was? Nein, wurscht. Nein, wurscht. Nein, nein, nein. Jawohl. Großartig. Na, das wollen wir da nicht so haben, diese Lieder. Was sagt die Maggie schon? Die Maggie sagt, ich war bei der Eröffnung vom Wernhorn-Festival grad neulich, da hat so eine Stadträtin tatsächlich das Meidlinger L erwähnt. Ja, das Meidlinger L allgemein oder das Lied? Oder das Lied. Wollen wir gleich einklagen. Ja, Entschuldige. Was haben wir jetzt? Schieben wir dazwischen den Buschenmarsch einmal. Bitte schön. Jeder Mensch hat auf der Erd, wie man sagt, sein Steckenpferd. Und das meine ist daheim, dort wo die Weinberl wachsen dan. Wo vorm Haus a grüner Busch noch hängt, wo man alte Wiener Lieder singt, so aus der untern Lad, dass jedem einfällt grad so Havetanz aus unserer lieben Wiener Stadt. Wo der Der schwarze Kater sitzt am Fass, wo die Spure gurkelt aus dem Glas, da wo man trinkt und isst, dort wo man alles vergisst, was heute nimmer mehr zu finden ist. Mit dem Sport haben wir kein Verein. Sicht nei. Ewig schad, wann's unnütz sein. Und beim Fernsehen schlafen wir ein, weil für uns gibt's nur en Wein. Wo vorm Haus ein grüner Busch hängt, wo man alte Dirndllieder singt. Da unten es jedem einfällt grad, so Habe tanzt aus unserer lieben Wiener Stadt. Wo der schwarze Kater sitzt am Fass, wo man sich aussauft, so wischelwaschelnass, wo man trinkt und isst, wo man alles vergisst, was heute nimmer mehr zu finden ist. 50, 60, 50, 60, hopp, hopp, hopp. Geht's einmal mit mir zu End. Sicht mei, also dann mach ich gleich mein Testament. Das muss kein Eichendruchen sein. Geh, haut's uns in ein Fassel nein. Aber voll das natürlich ist, ja klar. Blau-Lem, voll muss das ja was nicht. Wo vorm Haus ein grüner Buschen winkt, wo man alte Wienerlieder singt. So aus da unten, wo das jedem einfällt grad, so Habe tanzt aus unserer lieben Wiener Stadt. Wo der schwarze Kater sitzt am Fass, wo die Spure gut trinkt aus dem Glas, da wo man trinkt und isst, dort wo man alles vergisst, was heute nimmer mehr zu finden ist. Jawohl! Buschenmarsch. Herrlich verklungener Marsch, heißt herrlicher Marsch. Herrlich verklungen, herrlich. Ebenso wie die Flasche herrlich verklungen wurde. Ja, ich denk, dann machen wir noch eine auf, oder? Ja, sicher machen wir noch eine auf. Was willst du machen jetzt? Da sitzen, ich hol noch eine Flasche. Ich glaub auch, das ist ja, alles andere ist ja Heckmeck. Ich bin schon in Stimmung heute, du weißt nicht. Bravo, Patrick, bravo, Patrick. Ich spiel dabei ein Solo. Aus. So. Was haben wir da stehen? Der Ossi, der Fritzl und die Maggie, sehr leiwand. Fehlt nur mehr die Susanne Moser. Bei was? Den Text habe ich euch gegeben, sagt der Franz M. Wirklich? Von was? Ja, von Höriegel oder vom Haselbacher. Franz, ich danke dir ganz herzlich, selbstverständlich, aber ich kann ihn ja auch. Ich kann ihn eh. Aber das, ja, aber ich war von einem Text, warte mal. Freilich. Also ich hab ihn eh schon daheim gehabt und ich hab von ihm noch den Text. Hab ihn ich auch gekriegt oder nur du? Ja, den hab nur ich gekriegt. Ne? Ja. Das ist, ja, dann, es reicht doch. Wieso? Dann gib mir doch auch, ich lerne die Strophen, die du nicht kannst. Sind nicht so viel. Macht ja nichts. So, wir haben ein Flascherl Wein geöffnet. Ja. Anders? Ah, anders jetzt, ja. Okay, was wir gleich geblieben. Ach so, dann ganz bewusst jetzt. Wollte ich dich jetzt nicht so Dings. Jetzt haben wir wieder einen von unseren Weinausstattern. Na ja, schon. Weingut Graf Alte Lagen, Grüner Veltliner. Immer gut, immer gut. Das ist nämlich noch ein 23er, der gehört eh weg. Der gehört weg, also ob er da hängen geblieben war im Kühlschrank, ne? Das ist ja wurscht. Meine Herrschaften, sehr zum Wohl, sehr zum Wohl, Prost. Sehr zum Wohle. Prost, Prost. Wunderbar. Nein, ich hab mir gedacht, wenn ich eh schon mehrere gleiche hab. Nein, ich wollte dich jetzt nicht, nein, du tust überhaupt nicht, du tust mir nichts Böses damit, ne, gar nicht, gar nicht. Ich hab mir nur gedacht. Ich hab mir nur gedacht, ja. Was haben wir da alles? Was haben wir da alles? So, ich hab schon umgeschnallt wieder. Der Wolfgang ist gut. Wir könnten beim Klaus in der Klause ein Treffen machen. Der Klaus würde ausflippen. Ja, nein, ich tät nicht ausflippen, aber ich glaub, die Die Bauern rundherum eher, glaub ich. Franz M., Klaus, ich schick ihn dir. Ich bitte dich herzlichst darum, schick mir den auch nochmal. Vielleicht hab ich ihn eh schon. Dann kann ich, ach so, der Text. Ich hab dir das sogar abfotografiert und geschickt. Na ja, na dann wer ich's nicht gekriegt haben. Wenn du schon sagst, damals und abfotografiert, na geh, du hast geglaubt wahrscheinlich, weil alle fotografieren mit dem Handy, kannst du das auch. Und mit deinem Klapphandy, das nicht einmal wahrscheinlich, das hat nicht einmal ein Mikrofon drin gehabt. Gell. Bitte, Franz M., schick mir, sehr, sehr gut. Sonst schick ich das. Ich schick das dann weiter. Ich schick dann weiter den Text. Das ist mir aus. Aber ein anderes könnt ma spielen, das ist nämlich unverfänglich. Was denn? Was denn? Das Harmlosere davon. Landtal Stummer Mölzl-Show. Wolfgang, Vorsicht vor Klausis Gartenstühlen. Ja. Genau. Ja. Das ist zu den Gartenstühlen hier wiederum, sagt man, Vorsicht, wenn der Landtal Stummer kommt. Ja. Der Landtal Stummer ist immer bereit, Sitzgelegenheiten selber mitnehmen, das ist auch gut. Ja, nein, das geht ja schon, das geht ja schon. Das Einzige, es ist ja wirklich die einzige Schwierigkeit, es ist ja nicht das Trinken und Essen hier. Nein, nein. Die Schwierigkeit liegt dann eher das Heimkommen, respektive das Nächtigen dann, ne? Weil so viel Platz, ich mein, ein Gästezimmer hab ich, ne? Gibt's auch einen Uralt-Asbach im Haus? Nein. Nein. Nein, nein, den hab ich, glaub ich, weggeschickt. Den haben wir nicht einmal in die Scheibenwaschanlage. Ich glaub, den haben wir weggeschickt. Jetzt schau ich aber nach. Nein, den haben wir sicher sogar weggeschickt. Ich glaub auch, gell? Nein, den mit Dachs haben wir weggeschickt. Ja, diesen komischen mit Dachs, wo immer, ich glaub eher, das war so die Flasche, wo man die ganzen Reste von den Flaschen, die immer überblieben sind, wo immer was eingefüllt worden ist nachher. Also prinzipiell nix Schlechtes oder was hie war, aber da hat man in diese Metaxa-Flasche einfach die Reste der Cognacs immer zusammengelaht und das Endprodukt, was dann rausgekommen ist, war etwas eigenartig, sagen wir so. Das ist deine Theorie, dass da was zusammengelaht war. Es war einfach scheißlich. Aber schau, Asbach Original ist noch da. Der Asbach ist noch da. Aber eben nur der Asbach Original. Und das ist nicht mehr der Asbach Uralt. Und der ist nicht, der schmeckt nicht. Na? Scharf was wie? Wobei? Ist ja schon milder worden. Im Laufe der Jahrzehnte fast jetzt, kann man schon bald sagen. Ja, kost einmal. Ich weiß ja nicht. Der schmeckt ohne. Ich mein, das ist jetzt kein Honig oder was. So schlecht war nicht rein. Also so wie milder worden. Nein, also. Na ja, aber. Nein, ich bin jetzt überrascht. Ich bin jetzt positiv überrascht eigentlich. Ja, ich muss auch gedacht jetzt. Was ist das? Ich hätte nicht aus der Flaschen raus. Ja. Ja, ja, was soll man machen? Das müssen wir heute noch mal besprechen. Das müssen wir jetzt. Ich hab morgen hagliche Arbeit vor mir. Ja, was, man soll keine Maschinen bedienen. Maschinen brauch ich eh nicht viel, aber es geht darum, das Instrument zu zerstören. Oder Teile davon. Oh, was, das machst du schon, das machst du schon. Ja, wir kennen uns ja aus. Aber es war sehr, sehr lustig. Mit den, ich mein, Garten. Ja, das war halt, ja. Nicht der Landtal Stromer in seiner ganzen Fülle, mit seinen locker, na, ich muss sagen, der ist noch einen Kopf größer als ich. Ja, aber sag mal, wenn er aus der Dusche kommt, hat er 30 Kilo. Von mir nicht, ja, ja. Ja. Ganz ein schlanker Mensch. Ja. Na ja, das sind meine Gartenmöbel nicht gewohnt, ne? Dass sich da so ein Bannerbouquet aufsetzt. Das ist halt so. Mit dem Metaxa hat das Getränk auch optisch nichts zu tun gehabt. Ja, das war Wahnsinn. Nein, das ist. Rudi Korbes geht dahin. Du, aber Sabine Sass, das tät mich voll freuen. Das freut mich auch. Aber pass auf, das muss ein Asbach Uralt sein. Nein, das gibt's bei uns nicht mehr. Es gibt keinen Asbach Uralt. Ja, vielleicht gibt's den noch. Der heißt jetzt Asbach Original. Der heißt jetzt Asbach Original. Ja, eh schon seit einigen Jahren. Für das marketingtechnisch besser ist. Uralt ist ja das Image und so weiter wurde aufgepeppt. Aber gleichzeitig wurde auch etwas Nein, das haben sie geändert, 1010. Es gibt jetzt dafür Sonderabfüllungen von Asbach, die nicht nur 3-jährige, sondern es gibt 5-jährige, 10-jährige. Ja, okay, ja. Und, ja, da zahlst du dann auch 60 Euro, 70 Euro und so, nicht? 80 und so und so weiter. Nicht? Das gab's ja früher nicht eigentlich. Ne? Aber Sabine, ganz ehrlich, aber bitte, du tätst mich da freuen. Bitte, trotzdem gerne. Aber frag's Haus an dort, sag ich, es hust zu, komm her, komm her, komm her, sag. Und das gibt's ja nicht, das ist was anderes. Weil ich hab damals wirklich. Die Asbach Uralt war eigentlich ein Standard-Weinbrand, wo man sich nicht genieren hat brauchen, und den hat man jemandem kredenzen können, nach einem Essen, zum Kaffee dazu oder so. Ja. War immer Immer daheim aa. Ich hab frieher stets gern, also stets, aber doch e Zeit lang hab ich ganz gern am Nachmittag zum Mokka en Weinbrand. E Schwenker, e Schwenker? Schwenkerl, e kleiner. Geht ja. Also net, was des, net so die Nobel, sondern e kleiner. E Schwenkerl mit Asbach Uralt, weil mir haben, Patrick weiß des, Vater hier eine mörderische Ausstattung gehabt mit Cognac und Armagnac und so weiter. Armagnac und alles, was Weinbrand und ja, aber lauter gute, teure, edle, ne? Gut, die hab ich mir für meinen Kaffee am Nachmittag nicht aufgemacht. Also bin ich nach einer günstigen Lösung gekommen und gleich noch ein Inländer rum ist gekommen, war eben der Asbach Uralt. Aber besser. Und das hat mir echt geschmeckt. Also das hat mir echt geschmeckt. Und man gedacht, hey, super, das ist irgendwann am Abend mit Freunden, allein hab ich das ja nicht gemacht, aber wenn du mit Freunden zusammengesessen bist, dann haben wir uns einen guten Cognac oder einen Armagnac eingeschenkt. Okay. Aber da hast du es ja so genossen. Aber da war das ja so dieses Beiwerk zum Mokka. Und na, das war Welt. Der Asbach Uralt. Und dann haben wir, du hast mir den mitgebracht. Ich hab den mitgebracht extra. Ich hab den extra gekauft, weil ich dacht, wir brauchen ein Flascherl wieder einmal, seit langer Zeit einmal. Du bist ein Fan vom Asbach? Bin Fan von Asbach, obwohl sonst Weinbrand eher wenig, bin mehr der Whisky-Trinker, aber Asbach Uralt war immer gut, nicht? Und hab das Flascherl besorgt. Und da hab ich schon gesehen, haben wir gedacht, aha, der heißt jetzt Original. Ja. Haben wir nichts Besseres dabei, wir machen den auf, schenken uns ein Schluckerl ein im Schwenker und waren beide enttäuscht. Scharf, vom Geschmack nimmer mehr so und dann vor allem die Schärfe und, nein, also wirklich so, das war eher, ich sag, den trinke ich nicht, den schitte ich weg. Also, dass ich nicht weggeschitt, ist eigentlich, ja, wahrscheinlich, weil ich noch einen Platz gehabt habe, hab ich noch nicht reingestellt. Auf jeden Fall, Sabine Sass hat das mal so eine mörderische Freude gemacht. Das kannst du dir gar nicht vorstellen. Und wenn es dort wirklich noch einen Asbach Uralt gäbe, boah, boah, da war ich, warte, was spielen wir? Ja, wann mer uns e wern betracht, da war's kein Wunder, wann mer lacht. Der Unterschied gegen frühere Zeit, da waren's halt noch ganz andere Leit. Am Kirchtag drunter am Schottenfeld, da hat's noch gegebt Silbergeld. Die Zwanziger, die sind umgeflogen, der Tisch, der hat sich gebogen. Ein Bochendl, ein golden Wein, hat auf kein Tisch nicht gefehlt. Doch schaut man heit, wie's zugeht dort, da drunter im Schottenfeld. Die reichsten Leit haben Krieder gemacht, Fabriken zugesperrt über die Nacht. Wo die Weber gewebt haben Seidenschal, steht ein Versatz ans Filial. Von Bochendeln ist längst keine Spur, heit schlägt da jeder hinterm Tor. A Gsöchte blunzen, dass alles hält. Die Leit haben's ein wenig Geld, ja, a Gfrittes, a Gfrittes, a Gfrittes auf der Welt, ja, a Gfrittes, a Gfrittes, die Leit haben's wenig Geld. A Werner noch en alten Schlag, wie's einmal war, kommt keiner nach. A Kernfigur, Mensch, still beinand, hernach der Schnitt vom Sonntagsgewand. Am Käpferl en Zylinder dran, nach links ein bissel vierig schon. S Manchesterjackerl, d Hosen gestellt, a Pfeifen hat net gefehlt. So war der Werner Bürgersmann, net stolz und net übertrieben. Doch schaut man heut den Nachwuchs an, was is uns übrig geblieben? A Gigerl mit einem Drarerhut, die Gestalt die reinste Missgeburt. An Stiefeln keine Absätz dran, des Gwandl haben's vom Dandler an. Das is so dünn wie Flusspapier. Im Sarg san s' miteinanner stier, zum Aufdran jeden s Masel fehlt. Die Leit han zu wenig Geld. Ja, a Gfrittes, a Gfrittes, a Gfrittes auf der Welt. Ja, a Gfrittes, a Gfrittes, die Leit han zu wenig Geld. Servus, ich sing hecher wie die Gasch. Hecher wie die Gasch heute, hörst du, ja. Fällt mir wirklich schwer in dieser Allergiezeit, muss ich echt sagen. Ich bin permanent, nimm mal einen Schluck. Ich bin permanent Milder ist der natürlich als der andere. Der andere hat schon mehr Säure gehabt. Ja, mild, mild. Ich bin nicht noch mild, ich geh nach der Tür. Wunderbar, wunderbar. Was haben wir da? Eironacker ist frech, wie wir wissen. Na gut, immer, okay, immer, passt, immer. Ja. Aha, schau, der Hannes Spießlehner fragt: Ist der Asbach Uralt nicht 5 Jahre alt und der Asbach Original nur 3 Jahre? Das muss dann auch neu sein. Na, früher war der Asbach Uralt, da gab's keinen Original. Das war der Asbach Uralt. Genau, hat's nur einen gegeben, ja. Genau. Ja. Hätte ich auch gesagt, aber guter Hinweis. Ja, ja, guter Hannes, bitte müssen wir nachgehen. Aber die Sabine wird das machen. Bin ich überzeugt. Weil wir brauchen das. Aus bestem Rüdesheimer Wein. Der Asbach wurde nie aus Rüdesheimer Wein gemacht. Der wurde immer in Frankreich angebaut, der Wein. Immer schon. Natürlich. So viel Wein wächst nämlich in Rüdesheim gar nicht. Schau, die Maggie ist im Zimmer, jawohl, sie ist da. Sie kann in Ruhe jetzt zuschauen. Jetzt, jawohl. Das Meidlinger L allgemein wurde erwähnt, ich verstehe. Trompeter Lina, ja, bei der Heberstein raus, die können wir machen. Wieder hecher wie die Gasch, nicht? Ja. Ja, Klaus, du schaffst das, sagt der Wolfgang. Was meinst du, das Lied jetzt oder den Asbach? Nein, ich glaub, das Singen, nicht die hecher. Ja. Nein, aber. Hau di auffe. Aber es ist wirklich sehr schwierig. Hau di drüber, was? Sehr schwierig, ja. Ja, ja. Hau di drüber, hau di drüber. Geht schon, ja, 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 sicher, na klar. Tritt mir die Eier, dann geht das schon. Ja. Aber nur ein Ton halt, das ist das Problem. Ne? Bitteschön, was war das? Bei der Hernersteig. Bei der Hernersteig, ja. Heute von Anfang an, so geht's. Heute fahren alle wie die Narren umeinander. Keiner hat Zeit für e Moos ihrn Gesang. E Hetz oder Gaudi, die gibt's nimmer mehr. Der Werner sitzt da, macht sich's Leben nur schwer. Drum, Leideln, seid's gscheit und verpasst net die Zeit. Geht's langsam durch die Welt und pfeift's auf das Geld. Hört's zu, was der Großvater singt aus der uralten Zeit jetzt erklingt. Bei der Hernersteig draußt vor der Lina, da ist der Stammtisch noch der echten Wiener, mit dem samtnen Gwandl fest beinand und s Meerschaumpfeiferl in der Hand, mit einem goldenen Schreiferl drin in d'Ohren. Ja, man kennt fast glauben, so sind se geboren. Und ein lieber, süßer Schmäh ist gerenkt. Ja, ja, so waren's die Alten gewöhnt. Schön muss doch wirklich im Himmel drum sei. Petrus, ich bitt dich, geh, lass mich hinein. Ich möcht gern schrammen mit dem Brandmeier Herrn, weil mir, Werner Herund, haben euch heute noch gern. Ein Engel führt mich in einen goldenen Raum. Dort hab ich's dann gemerkt, o seliger Traum. Und wie ich dann munter bin worn, da hat mein Wernerlied die Treu gschworn. Bei der Hernersteig draußt vor der Lina, da war der Stammtisch noch der echten Wiener, mit dem samtnen Gwandl fest beinand, un s Meerschaumfeiferdl in der Hand, mit en goldnen Schreiferdl drin in d Ohren. Ja, ma kennt fast glaubn, so sin s geborn. Un der liebe sießer Schmäh is grenz. Ja, ja, so waren's die Alten gewennt. Ui. Der Fredi war stolz jetzt. Das hab ich schon lang nimmer gespielt. Bravo, gratuliere. Nein, wohl, nein. Ich gratuliere. Ich kann das nur zurückgeben, die Gratulation. Dance Monkey haben wir schon länger nicht gespielt. Dance Monkey, ja. Den hab ich noch nie gespielt, den hab ich immer solo gespielt. Rudi Korbis ist noch dabei, super, jawohl. Ja, einmalig, der Rudi ist noch dabei. Der Ossi Oswald war auf Wikipedia. Aber schau, du merkst aber jetzt, ja, Ossi, was der, das ist jetzt ein Liebestatscherl, ein verbales. Aber da merkst du den Unterschied im Alter. Der Ossi hat geschaut auf Wikipedia, unserer tät schon schauen auf ChatGPT. Ja, ich noch immer nicht. Ich schau noch, wie heißt das, Perplexity und so weiter. Ich schau noch immer. Du schaust immer, ja. Aber ich hab ja die AI schon da drauf auf dem Handy auch. Ja, eben, das ist ja sehr interessant. Super. Weißt du, wie leiwand? Ja, ja, ja. Das ist nicht die KI, das ist die AI bereits jetzt. Und es funktioniert gut. Ja, gell, schon, schon. Mein Bier ist aus. Beim Wolfgang ist jetzt hallermasch dunkel. Der hat die Kiste jetzt geleert. Na ja, da steht eine Reserve. Also nicht heute die Kiste, aber jetzt in Summe. Das kann ich mir nicht vorstellen. Nein. Das geht sich nicht aus. Jetzt steht er da, mir noch live. Scheiße. Na, vielleicht hat er noch ein Tröpferl irgendwo versteckt. Das weiß man nicht. Das ist möglich, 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 natürlich, nicht? Ich tät einmal so sagen, es war nicht der Wolfgang, wann nicht. Muss man auch ehrlich sagen. Der Fritzl haut die Achtel rein. Und der Franz eben, jawohl. Mir ist vorher ein Lied eingefallen, fix. Ja. Auch so in die Richtung gehend. Einmal? Was? Einmal. Macht's en Blunzer. Können wir machen, ja. Das weiß nicht, das können wir machen. Das ist eine gute Idee. Fällt mir nur grad ein, weißt du, das ist mir grad Der Schmied aus Lerchenfeld, sagt der Wolfgang. Ja. Können wir auch machen. Dann machen wir den Schmied, oder? Machen wir den und den. Machen wir das und das, oder? Wir müssen uns ja nicht entscheiden, nicht? Du musst noch heim, eine Sperrstunde haben wir nicht. Nein, nein. Eine Sperrstunde haben wir nicht. Die Tür ist zu, der Ofen ist ausgegangen. Ja, kann nix sein. Angenehm warm ist auch herinnen. Das kann nix sein eigentlich. Ja. Roman Schmied. Weit draußen, wo in Lerchenfeld a ganz alte Schmiedn steht, als Bua hab ich dort oft beim Tag dem Schmied zugeschaut bei seiner Plag. Die Fuhrleut haben die Resser bracht, der Schmied und Gsellen haben bis in die Nacht das Eisen gehämmert und haben's gebogen, und die Funken sind dort lustig gstohn. Der alte Schmied von Lerchenfeld, der hat kei Arbeit und kei Geld. Es kommt zu ihm kein einzger Won, kein Kutscher bringt mehr Droß zum Schlon. Einmal war er ein reicher Mann, hat selber geführt ein Schimmelgespann. Heut rinnt die Zeit, sein Herz ist schwer. Es gibt heut keine Fuhrleut mehr. Still ist jetzt in der Schmiedn dort. Die Schmiedgselln sind längst alle fort. Kein Feuer brennt, kein Amboss klingt. Der Regen durchs alte Dachl rinnt. Der Schmied steht oft noch vor seinem Haus und schaut nach einem Zeigel aus. Und Tränen rinnen in sein Bart. Es ist hart, wenn man vergeblich wart. Der alte Schmied von Lerchenfeld, Er hat ka Arbeit und ka Geld. Es kommt zu ihm ka einzger Won, ka Kutscher bringt mehr Drosch zum Schlon. Einmal war er ein reicher Mann, hat selber geführt ein schine Gspann. Heut rennt die Zeit, mein Herz ist schwer, es gibt heut keine Fuhrleit mehr. Schöne Nummer. Ja, schöne Nummer. Gestern auch gespielt. Gestern auch gespielt. Bei der Robert-Bosch-Runde gestern auch diese Nummer. Exerziert. Haben wir gestern gespielt? Ja, stimmt. Gespielt, ja. Exerziert. Auf Wunsch. Ja, aber komplett, ja. Asbach Uralt auf Amazon, 3 Liter Flascherl, gereift 3 Jahre in Limousin-Eichenfässern. Limousin? Ja, der Limousin steht da, Limousin. Du hast Französisch gehabt. Ja, eh. Aber jetzt hab ich's ja nicht. Ach so, nein. Iron Acker hat nachgeschaut. Also das muss noch geben. Den Amazon, du hast mir einfach nur Bülligsdorfer Flaschen gekauft. Das ist eine normale Standard Asbach Uralt Flasche, die es immer gegeben hat. Die hat's in jedem Kaufhaus, in jedem Billa, in jedem Geschäft hat's das gegeben früher. Der Dreijährige, der klassische Asbach Uralt, das ist der. Der Ackerl ist leiwand. Den kennt man über den Amazon-Link der Buam bestellen. Weltklasse. Schau, Hannes Spießler geht schlafen. Wir werden uns am 9. Mai in der Röschenkeller sehen. Jawohl, einmalig. Jawohl, freue mich drauf. Übrigens, Hannes Spießler, muss man auch dazu sagen, auch in Wien liegen die Flaschen, wurden wir ja auch bedacht mit Wein, mit gemischtem Satz vom Dornröschenkeller. Ja. Also, es ist nicht so, dass wir keine, nur heraus da in der Klause bekannt. Also nicht, dass ihr glaubt, weil eben vom Alexander Hauser als auch vom Hannes Spießler. Und vom Meißner, Weingut Meißner ist auch noch da. Haben wir auch noch was? Ist auch noch was da. Ja, ist es. Also, aber halt da nicht. Deswegen verzeiht uns das. Bravo, Hannes Spießler, schön, dass du dabei warst. Dankeschön. Aber trotzdem bitte, tut euch keinen Zwang an, ja, liebe Freunde und liebe Weinbauern und sonstige. Wir nehmen alles gerne wieder, was? Das ist jederzeit, jederzeit, bitte. Das geht verdammt schnell. Wir sind sehr froh über Weinlieferungen. Immer, immer. Wie man sieht, ne? Das ist kein Wasser gewesen, gell? Das ist, auch wenn sich der so Also das ist da. Ja, Wasser trinkst du ganz nach. Auch wenn sich der so. Du hängst ja auch schon auf deiner Suppe da schon auf dem Nagel. Auch wenn sich der so trinkt. Das ist Bitte schön, was haben wir als nächste Exekution zu vollführen? Haben wir noch ein Wunschlied? Was war das? Ja, irgendwas war's. Ja, Plumpser. Plumpser, ja. Also Wunschlied. Du hast es vorgeschlagen und ich hab's vorgeschlagen, ich hab gesagt, ja, ne, drum, passt, drum machen wir's. Einmal macht's ein Plumpser und aus is, weil herum kein Mensch ganz zu Haus ist. Das Leben ist nur eine Durchgangsstation. Ein bissel bleibst da, dann fährst wieder davon. Einmal macht's ein Plumpser und aus is. Glaub nicht, dass das schier und ein Graus ist. Du wachst einmal auf und eine Stimm sagt zu dir: Petrus ist mein Name, komm einer zu mir. Du wachst einmal auf und eine Stimm sagt zu dir: Petrus ist mein Name, du sollst es gut haben bei mir. Leb nur, dein Leben ist heiter, trink nur dein Flascherl Wein. Das Rad der Welt dreht sich weiter und es wird immer so sein. Aber einmal macht's en Plumpse und aus ist's. Weil herunter kein Mensch ganz zu Haus ist. Das Leben ist nur eine Durchgangsstation. A bissel bleibst da, dann fahrst wieder davon. Einmal macht's en Plumpse und aus ist's. Glaub net, dass des schier und a Graus ist. Du wachst einmal auf und a Stimm sagt zu dir: Petrus ist mein Name, komm einer zu mir. Du wachst einmal auf und a Stimm sagt zu dir: Petrus ist mein Name, du sollst es gut haben bei mir. Stadlmayr-Grupper, Levi Buch, meine Lieben. Jawohl, jawohl. Du, Stadlmayr-Grupper. Da hab ich das Lied zum ersten Mal gehört. Ich kannte das wirklich nicht vorher, ich kenn das nur von die zwei. Ich hab das auch in meiner Kindheit auch nicht von anderen Wienerliedsängern nicht gehört. Ich hab das erst durch die Aufnahmen nämlich kennengelernt eigentlich. Diese Live-CDs, die es gibt, die drei. Die drei Live-Schallplatten. Ich kenn's auch noch von einer. Ich kenn's auch noch von einer. Sonst nicht gekannt, ja. Sabine Sass sagt auch gute Nacht. Sie muss natürlich sich ausruhen, weil sie sich um einen Asbach uralt kümmern wird müssen. Ja, unter anderem wahrscheinlich, nicht wahr? Gute Nacht, meine Lieben. Ich nehm en Schluck. Ja, aber schlaft's gut. Schön, dass ihr dabei wart. Mister Ritchie 666 sagt, der Herrgott wird uns schon mit allem versorgen. Glaub ich auch. Das glaub ich auch. Ja, sicher. Glaub ich auch. Und der Franz M. bringt natürlich zur Schonung der Stimmen eine geniale Idee. Ruff- und Leiertänze. Ja. Ja. Bravo, Franz M. Franz, sehr schön. Ein Instrumentalstückerl Deluxe. Deluxe. Ich merk, mich ist wirklich die Stimm schon stark. Also, das ist ein Wahnsinn. Gut, du, wir singen aber auch Stunden jetzt. Na ja, aber das ist aber früher, aber das und wir reden auch. Aber trotzdem. Nein, irgendwas stimmt da nicht, wenn man so viel drin schluckt, ne? Wenn ich jetzt einen Asbach uralt hätte. Wir haben nur ein Original da. Ja, der ist für den Arsch. Ja, vielleicht, Sabine, was du da bist, sag's einer dort in Rüdesheim oder sag einer, der Asbach, aber der Original, der ist. Das gehört auch nicht mehr der Firma. Also es ist etwas anderes. Gehört der auch schon an Chinesen, meinst du? Ein großer Konzern, glaube ich. Ich bin mir zwar nicht ganz sicher, ich möchte jetzt nicht was Falsches sagen, aber ich glaube, Steht was drauf auf der Flasche, glaube ich, oder ich weiß nicht. Ich glaube auch, dass Asbach nicht mehr. Oder gehört es einer Familie trotzdem wieder? Na, Asbach GmbH, okay. Rüdesheim am Rhein. Okay. Product of Germany. Ich sehe da kein anderes Logo. Dann gehört das, dann ist das wirklich noch ein Produkt aus Deutschland, ja. The Original steht da. Aged in the Asbach Maturing Cellar, bordering the Black Forest. Schwarzwald. Das klingt aber auf Englisch ganz anders, ne? Wenn du denkst, das ist in einem Weinkeller beim Schwarzwald. Denkst du, ja, aber auf Englisch klingt ja das direkt ein bissel wie so ein Horrorfilm. True craftsmanship from our wine distillery in Rüdesheim am Rhein. Ich mein, das war schon das Nächste, vielleicht. Bist du da, Sabine, bist du da? In Rüdesheim wird schon lang nichts destilliert. Na, ob du es fragen kannst, ob sie vielleicht, ob sie es checken können, a Flasch mit einem deutschsprachigen Etikett, weil das ist ja Wahnsinn. Aged 3 years, true craftsmanship from our wine distillery in Rüdesheim am Rhein. Established 1892, also 1892, muss ich dann sagen, by Hugo Alsbach. Asbach. Asbach. Der Alsbach fließt halt durch Wien. Das war jetzt logisch, ne? Der Alsbacher. Weltklasse, Weltklasse. Bitte schön, Herr Professor. Ich hoff. Jawohl. Jawohl. Eine klasse Nummer. Sauber. Zusammengestellt von Franz Kemmeter. Die wir heute schon erwähnt haben. Den wir heute schon erwähnt haben, als Alt-Wiener Künstler, mit Paul Holbig gemeinsam, die zwei. Paul Holbig, der Kontragitarrist, und viele, viele, viele Filmmusiken eingespielt hat. Alle ganzen Filme mit Moser und Hörbiger vor allem. Die meiste Musik, wo die Schrammel nur eingespielt, aber auch die anderen, wo die Wienerlieder gesungen worden sind, die Musik, die Schrammelmusik, meistens Faltl, Kemmeter Schrammeln. Ja. Also Paul Holbig, Franz Kemmeter und verschiedene, eben Hans Faltl von den Wiener Philharmonikern, damals bei den Faltl-Kemmeter Schrammeln dabei. Die haben den Soundtrack eigentlich von diesen ganzen Filmen gemacht damals. Unglaublich, ein unglaublicher Mensch. Den hätte ich gern kennengelernt. Der ist leider, ich glaub, 1972 oder 74 gestorben, vor meiner Geburt. Ja. Leider, leider, leider. Ich hab dann irgendwann mal auf, da hat's auf. Willi Strohmeier hätte ich auch gern kennengelernt. Den Rudi Strohmeier. Die Ja, gut, ja, na gut, das ist eh klar, aber da hat's ja gegeben so eine Radiosendung, nicht, über den Kemmeter. Da hab ich die Aufnahme noch auf CD, ja, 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 die haben mir der Reise, Edi. Die haben wir vor zig, zig Jahrzehnten gegeben, die haben wir Gott sei Dank irgendwie Die hab ich, ja. gekriegt, ja, das war spannend. Das stimmt. Das ist schon mehr als ganz, laut der Wolfgang, danke schön. Danke, danke, danke. Begeistert. Danke. Georg Scheurer haut die Spritzerglasl rein. Bei der Gelegenheit vielleicht noch mal der Hinweis auf den Schmattes. Ich blend's jetzt nicht ein, sondern einfach auf den Schmattes. Und auch, weil die Stiegler Marie, muss ich aber auch sagen, eine liebe Kollegin von uns, ja, haben wir jetzt schon erwähnt, ja, haben wir schon erwähnt. Die spielt die Ruf- und Leiertänze auch. Natürlich, echt klasse, muss ich wirklich sagen. Also ganz leiwand auch, ja. Absolut. Und aber wir haben ja gemeinsam mit der Tini Kainrath, Marie Therese Stiegler und mit der Stippich Maria ja gemeinsam einen Auftritt gehabt heuer schon, eben bei der CD-Präsentation von Werner und CD im Bockkeller. Das war ein Genuss, muss ich ehrlich sagen. War super. Der Abend war wirklich super. Und der Helmut Stippich, der Stippsi, war so lieb, wie er gesagt hat, zur Marie und zu mir, wie er gekommen ist: Also bei euch zwei, wenn wir dann zwei Nummern gemeinsam gespielt, Ihr spielt ja sogar den komplett gleichen Fingersatz, die Marie und du. Sag ich, ja, das ist halt so, ne? Siehst du, so genau hab ich euch nie auf die Finger geschaut. Das ist mir wurscht. Der macht sein Hacken und aus, weil es mir doch wurscht, was du spielst. Ja. Nein, aber das war lieb vom Dings, ja. Absolut. Die Marie hat gesagt, ja, der Patrick hat mir ja die Harmonika gezeigt, die ersten Stunden hab ich bei ihm gekriegt. Ja. Das war so prägend, hab ich gedacht, sag jetzt ja nichts Falsches. Aber ist natürlich, das stimmt schon, also wie wir mit einer gespielt haben, was natürlich leibend ist, wenn du mit anderen Künstlern auf der Bühne, du bist halt gleichzeitig auf der Bühne, außer dann meistens am Schluss. Am Schluss dann, ja, genau. Aber ansonsten hast ja du dein Set und die anderen. Und das Leibende ist halt, nicht, du kannst halt dann, wenn du fertig bist oder wenn du noch nicht dran bist, den anderen zuhorchen. Das ist ja das Schöne. Das ist natürlich schon geil. Und wenn das etwas ist, was leibend ist, dann ist super. Manchmal kommt es ja auch vor, dass das ist etwas, was du sagst, ja, da müssen wir jetzt durch. Muss ich auch ehrlich sagen. Ja, ist ja so. Ja, ist so, ja. Kommt vor. Selten, aber kommt aber vor, kommt vor, ja, ja. Wo du sagst, Alter, na ja, es ist halt keine Gage, das ist ein Schmerzensgeld. Haben wir auch schon erlebt. Haben wir schon erlebt, ja, ja. Aber in der Regel ist es ja Das ist Gott sei Dank so wenig nur, Gott sei Dank, muss ich wirklich sagen, ja, im Leben des Musikers, was wir haben, geht's uns so gut, dass es meist wirklich ein Genuss ist. Hol mein Stuff, bringt Gelatine Kainrad. Ja, ja, Song Contest. Mit den Rounder Girls, ja. Ich glaub, die gibt's eh noch immer, oder? Die Rounder Girls. Gibt's immer, die eine ist ja leider vor Also eine ist gestorben, ja, stimmt, aber ich glaub, sie Ich weiß nicht, ob's noch was macht. Ich glaub fast. Aber die Tini Kainrad ist nach wie vor als, ich sag's jetzt einmal, als Jazzsängerin. Ja, ja. Es ist jetzt kein Jazz in dem Sinn, sondern es ist Soul. Also, ja, ist eine gute Sängerin einfach. Ne? Ja. Und die vom Wienerlied kann die nicht leben. Und ihr Genre ist auch anders. Aber sie ist irgendwann in das Wienerlied reingewachsen und da fühlt sie sich ja wahnsinnig wohl. Auch schon vor Jahrzehnten nämlich, ja, ja. Aber da fühlt sie sich scheinbar wohl. Und das war nach den Rounder Girls, also nach dieser Song Contest Geschichte. Ja. Eigentlich. Hat begonnen eigentlich, ich hoff, ich sag nicht was falsch, ich glaub eigentlich mit Emmersberger Häuser. Damals beim Schmidhansl haben die angefangen, glaub ich, zum Spielen. Mit der Da war die Dorle auch, die Dorle ist auch noch dabei, glaub ich. Und das ist eh sogar Pawlatschen. Die Pawlatschen AG hat das geheißen damals. Ich hab mit Tommy eh geredet und gelacht über das Thema schon. Jetzt fällt mir das grad ein, ja. So da hab ich schon Pawlatschen AG. Öfters schon, ja. Stimmt. Mit Thomas öfters schon geredet. Aber die Doris Windhager, die Tini Kainrad und der Emmersberger Häuser waren das, ja, genau. Ja. Das war eh um 2000, so eh so in der Zeit, gleich nach dem Dings war das eigentlich, ja, ja. Ja, ja, ja. Judy Austria ist auch da. Oh, jawohl. Servus, grüß dich. Hab die Tini Kainrad neulich gehört, bei der Trauerfeier im Zentral von Walter Solka. Na ja, gut, ja. Das ist natürlich. Iron Acker ist auch dahin. Pfiat di Gott. Wir werden uns auch schön langsam Wir werden auch die Schlussnummer Schlussnummer machen, ja. Was werden wir zum Schluss ausspielen? Machen wir was Aufbauendes, was Schönes, oder, zum Schluss? Was du willst. Was Aufbauendes, Schönes. Was wirklich Schönes. Schönes, na bitteschön. Ja, bitte, bitte, bitte. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort mei heil'ge Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und net verkehrt. Man kann die Vogerl dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die hellsten Stern. Und nach em Regen sich die Wolken erscht verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir allein nicht gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Bisamberg. I bin dort gern, weil mi ka Mensch dort stört. I schau den Reben dort beim Wachsen zu. I hab dort mei Heilige in meinem Weingarten am Bisamberg. Dran sin Welt noch recht un net verkehrt. Ma kann die Vogeln dort noch singen hören. Un am Himmel, do siehst die höchsten Stern. Un noch am Regen sich die Wolken erscht verzogen, dann seh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, des Fleckerl Erd, des mir alleinig gheert. Dort wachst, i sag's ganz nebenbei, des allerbeste Tröpferlwein. Dort wachst, i sag's ganz nebenbei, des allerbeste Tröpferlwein. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kummen, wer will, di macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist allmächtig, manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Die Sieben. Herr Wirt, a Vorschlag. A letztes Viertel. Der Owend mit eich war wunderschön. Es hat uns gfreit. Aber für heit singen mer des allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehn langsam Zeit. Wir haben heit gsungen und viel glacht, den Owend miteinanner verbracht. Es is a gweint worden bei manchem Lied. Wir haben was trunken und haben was gegessen, den Alltag miteinanner vergessen, doch san mer ehrlich, wir wären schon langsam mied. Herr Wirt, a Vorschlag. A letztes Viertel. Der Owend mit eich war wirklich leiwand. Es hat uns sehr, sehr gefreut. Aber für heit singen mer des allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehn langsam Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meinen blöden Witz, an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Die haben heit poscht und gesungen viel. Nur gegen End wird's langsam still und so hat a jede Stimmung ihre Zeit. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgeh langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgeh langsam Zeit. Jawohl. Alles Liebe, pfiat eich gut, habt eine schöne Woche, baba. Pfiat eich, macht's es gut.